Immer die Probleme. Immer die Probleme, Mann. Und vor allem immer gerade am Anfang. Auf jeden Fall ich möchte jetzt gerade hier schnell nochmal alles einstellen. So, das läuft. Sehr gut, sehr gut. Jetzt langsam, langsam tut es wieder. Langsam tut es wieder. Langsam tut es wieder. Also, am gescheitsten machen wir das Intro gerade nochmal neu. Machen wir gerade nochmal neu. Warte schnell, warte schnell, warte schnell, warte schnell. Als wäre es nicht passiert. Wusa! Wusa! Hey, da ist der Erich, der Streamer von deinem Vertrauen. Denn am Erich kannst du alles anvertrauen. Deine grössten Ängste, deine tiefsten Gefühle und noch viel wichtiger, deine Skills im Gamen. Denn beim Erich zählt nur eins: Top 10! Und nichts anderes. Und nichts anderes. Ja, ich habe schon gemerkt, es haben alle mitbekommen, ich habe den Ton verhängt, ich habe das Mikrofon nicht eingeschaltet. Sorry. Der Hate kommt grad direkt. Gott straft schnell, ich merk's. Ich merk's. Also, es haben sich schon ein paar angemeldet zum PUBG Gamer. Ein paar, zwei habe ich es gestern schon versprochen, die lade ich nachher gleich ein. Jetzt müssen wir grad schnell schauen, was da ist. Ba, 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 ba. Ah. Also, schauen wir doch grad mal schnell. So, Gronk. Habe ich die schon in der Freundesliste? Gehen wir mal den Game Attack durch, weil dir habe ich es, glaub ich, auch versprochen. Also, ich lade mal schnell die Jungs in die Lobby ein, die sich schon angemeldet haben. So, jetzt. Und dann wenn wir nicht lang umeinander diskutieren und wir nämlich gleich losgehen. So, einmal more. Der Haze. Dann laden wir den noch ein. So. Schauen wir mal, wie schnell die Leute reagieren. Ah, der Bulldog, Mann. Ja, ich hab die eh gerade eingeladen. Jo! Jetzt sollte man euch nur noch hören. Hallo. Oi, servus. Die lag grad noch schnell eine. Raphael, gib mir den Gamertag durch. Dann kannst du grad dazukommen. Ja, jetzt kommt einfach der Jan rein, oder? Klar gewesen. Jetzt kommt einfach der Jan rein. Stinkfrech kommen alle rein. Stinkfrech kommen wir alle rein, oder? Ohne zu fragen. Ohne zu fragen. Ich glaube, es braucht uns schon hier, oder? Also, warte, Normal, oder? ich habe gestern eben zwei versprochen, dass sie mitgamen können. Muss jetzt grad schauen. Mischa, wie ist dein Gamertag? Ja. Ja, was, sie sind da im PUBG, hä? Ja. Also machen wir zuerst. Aber Rainbow kommt heute auch noch. Könnte sein, könnte sein, könnte sein. Obwohl Rainbow ist so einfach gewesen gestern. Ich meine, ist ja fast langweilig zum Zuschauen, wenn du noch gewinnst, oder? Fast lächerlich, das ist Streamen, ja. Also Jungs, haben ihr Bock? Machen wir zuerst Okay, mal dann haben wir zuerst. einmal mal einen Erfolg. Hä? Das ist einmal mal einen Erfolg, wenn du immer gönnst. Ja, es Ja, ist, gell, wir sind immer in der Top 10, also ich glaub, du hast etwas Eben. falsch verstanden hier. Eben. Also, Moment, ich muss da noch schnell einen adden. Während dem noch ein bisschen Musik laufen. Wenn sie wieder tun will, Mann. Hey, ich sag euch, der Stream ist ein Struggle, Gott verdammt sich, nichts tut. Nichts. Ja, geht's jetzt wieder? Ja, es geht wieder. Hure kompliziert gewesen, Mann. So, jetzt habe ich da mit so eine suchen. Wo ist das? Da. 2, 2, 90. Ah. So, mir. So. Hätten wir den ganz schnell. So. So. Was? Haben wir den auch gerade eingeladen? Sehr gut. Oh. So, Jungs. Hey Erich, Hey, ja. der Unity Endcore wäre das schon noch dabei, gell? Also, Aber ja, jetzt ja, musst du schauen, gell? Am gescheitsten machen wir es so. Ihr trefft euch alle auf einem Parkplatz. Und die letzten vier, die übrig bleiben, nein, drei, die dürfen gamen. Also, die letzten zwei, die ich glaube schon gesetzt, oder nicht? Ja. Warte jetzt, ich lade die Unity gerade noch schnell ein in die Party. Laden wir alle ein. Da, Friends. So, wo haben wir ihn? Wo haben wir ihn? Da. Invite to Party. So, ich mach das mir nämlich da immer ganz einfach. Ich lasse einfach euch entscheiden. Hallo. Servus, sorry. Also, ich tu mir da grad selber Also, was, warte, Moment, selber Moment, Ja, ganz voll. kurz, meins ganz kurz. Wem habe ich es gestern versprochen für euch? Oder heute Morgen so Mir. gerne? Mir auch, ja voll. Am Jan. Also, Mir auch. ich hab's sicher am Hayes versprochen, das weiß ich. Genau. Im Unity glaube ich auch, ich bin mir gerne sicher, scheiße. Und noch ein Bankkonto. Ich weiß nicht, Oli hat mir gestern gesagt, Hayes hat mir gestern gesagt, er hat mit dir geschrieben irgendwie. Okay, gut, also dann habe ich es ihm Danke, versprochen. Also gut, also gut. Also der Hayes ist mal sicher drin in Genau. dieser Runde. Hayes ist mal sicher drin. Fuck, ich sollte so, grad so eine Direktverlosung machen auf Facebook, auf Xbox selber, Mann. Ja, hör auf. Es ist halt immer schwierig, Jungs. Es ist halt immer schwierig. Das ist immer, Ich kann mit dem so ein Riesen-Streamer bist. Ja, ich kann mit dem Fame nicht mehr umgehen. Ich kann mit dem Fame echt nicht mehr umgehen. Es ist mir langsam zu viel. Ich glaube, ich muss langsam meine Karriere beenden. So, Invite to Game. Jetzt laden wir da mal ein. Den laden Du kannst es wir einfach so machen, du ladest alle ein und die ersten, die drin sind, haben auch Glück. ein. Mach So, jede Runde neu. jetzt muss ich schauen, Scheiße, wie viel Aber habe wir ich können jetzt jetzt zwei, eingeladen? die übrig geblieben, können ja Eins, zusammen zwei, Duo spielen. Ja, Wer Party würde ich tut. meinen. Voll. Also, ich habe jetzt mal Einladungen rausgeschickt an gewisse Leute. Ich sage nicht wem. Oha, oha. So eine Fick dich einfach mal, im Fall. Such dir jemanden, der die 24 Stunden Stream macht. Warte, es fehlt immer noch einer. Warte, So warte, einer ist noch nicht drin, es Ja. fehlt immer noch einer. Ah, mal jetzt. Jetzt sind alle drin. Hey Jungs, tut mir leid, ciao. Nein, machen wir so. Switchen wir jede Runde einmal durch. Ist das Ja, easy voll. für jeden? Ja, sicher. Ja, Kein voll. Problem, ja. Weißt Also ich finde es nicht Ja, okay. fair. Hebt scharf, Mann. Die erste Runde geht ja 2 Minuten, dann kannst du schon spielen. Eben, ja. logisch. Es Weil kann- die anderen zwei, die nicht die anderen zwei, die übrig sind, können ja nicht zusammen das Duo spielen. Voll, machen wir es so, Mann. Geil wäre eben, wenn ihr es du auf dem gleichen Server machen könnt, aber das geht leider nicht. Hä? Das wäre richtig geil. Das wär Aber richtig scheint's dann geil. Das wäre richtig so geil. Custom Games kannst du machen. Voll. Jetzt voll. die Dass wir anderen gleich zwei Lobby rein. sind, oder was? Ja, genau. Das kannst du auf dem Nein, PC dass wir kannst du im auf dem gleichen PC kannst Server du es ja, sind. glaub ich, schon. Ja, auf dem PC kannst du es. Kannst du eine eigene Lobby machen, ja, in dem Sinn. Jetzt habe ich zwei rein, wo ich noch nicht befreundet war, Freundschaftsanfrage geschickt. Dann können wir dann auch zusammen. Macht das, ja. Macht das. Schickt euch gegenseitig Freundesanfragen. Voll. Ja, die So- tönen ja auch wie Berner. hä? Wie in einem Ja, Swingerclub. Also meine Freundschaftsliste ist der Premium-Shit, also kommt da nicht jeder rein, hä? Oh, sorry. Wow, ja, ah, ja, tut mir leid, hä? Warte mal, wer bist du? Kicken wir ganz schnell raus. Hey, hey! Meld auch noch grad. Also Jungs, ihr kennt die Regeln. Top 10! Top 10! Top 10, Mann! Jede Runde. Jede Runde. Und wehe, ihr erreicht sie nicht mit einem von euch, dann ist nämlich derjenige die schuld. Das ist gut. So einfach sind die Schuldzuweisungen da drin. Beim Erich. Nehmen die Schuld von Anfang an. Ja, genau. Also dann sollen die zwei, die jetzt leider nicht in der Lobby sind, doch einfach schnell Duo machen. Wir können mal schauen, wer länger braucht, Mann. Also, schlauer wäre, wenn die, die einzeln sind, einzeln spielen, weil sonst reden wir alle durcheinander. Ja, das kommt noch dazu. Das kommt noch dazu. Ja gut, du einfach die Party stumm schalten. Ja, voll, kannst du Nein, so machen. das wär's mühsam. Nein, Wissen wir auch. nein. Das ist umständlich. Ich spiele jetzt solo, dann kann ich euch zuhören und das ist gut. Naja, gell, das gefällt dir. Solo. Das gefällt dir, hä, wenn du mehr seine Stimme hörst, gell? Gib's zu, Jan, das gefällt dir. Ja, noch schon lange ausgepackt. Das ist Eben, habe ich gerade sagen, du tust eigentlich gerne Solo-Game, du machst ein anderes Solo-Game mit Extra dir. den Livestream laufen und dann in die Hose. Ja, aber ich habe ja gesagt, ich spiele solo. Also, das ist ja alles drum verstanden. Oh je, Kinder, Kinder. Ah. Aber der ist nach links. Das ist wichtig. Ich hoffe, alle, die jetzt hier bei der Lobby sind bei mir, dass er auch auf links gerichtet ist. Er ist safe im Fall wirklich auf links. Sehr gut. Ich habe sogar mit Klebstreifen nach links gezwungen. Ja, meine Hand von euch. Panzertape, Mann. Mit Panzertape habe ich ihn um den Oberschenkel gebunden. Also wenn Oh, ich Erich, nicht kommt lang jetzt zum in Hangen. Milibase. Ja, sag nicht. Millibase, immer. Es gibt noch eine zweite Regel und das wäre immer Millibase! Jedes Mal. Etwa in 2 von 10 Fällen. Ja. Ja. Wenn du nicht hermachst. Nein, in 60% machen wir es zu 20%. Ja. Den hast du jetzt nicht gecheckt, gell? Der ist zu hoch gewesen, gell? Gib's zu. So, 3, 2, 1, easy! In der Berner geht's halt noch eine Zeit. Ja, wir sind halt noch ein bisschen langsam. Also ich bin schnell wie am Ohren. So, im Wittl oder was? Oder was? Ja, voll. Es gibt mir wieder eine schlimme, das ist mir wieder eine Schlingelrunde heute Abend. Nur Schlingel, hey. Gehört bis um 5 Uhr heute, hä? Ja, genau. Musst Ich schaffen, muss auch einmal Sonntag, Erich. schlafen. Hey, du, Der ist hey, offen. Shit, mir hey, Kennst du nicht? hey. Der Erich muss den ganzen Sonntag wieder RAF-Formular ausfüllen, Mann. Ihr kennt den Struggle gerne nicht. Hey. Dass es am Montag kann gehen abgeben. Ja, genau. Das sind nicht Sport ankommen, sonst komme ich das Geld nicht über. So, eigentlich habe ich da Ich jetzt muss noch. auch wieder in den Sack lenken, Mann. Gott. Ich würde noch den Stream umschalten. Erich. Wieso? Welcher Stream? Das Bild. Wieso? Ich bin, Deine Fresse, wenn wir nicht schauen. ich bin ja im richtigen, Mann. Ich weiss es doch nicht, der andere hat etwas Ich einfach geschnurrt. bleiben hängen. Herrgott, zackere dir. Was haben ihr für Internetleitung, Mann? ISDN oder wie? Bambus. Bambusleitung. ISDN 256K. Was um Himmels Willen? Noch nie gehört. Ja, der Keim schnurrt wieder Zeug. Oh Gott, Kinder, kennen die das wirklich nicht? Oh Gott, Nur weil es Kinder. gut tönt oder so. 56K, das waren noch Zeiten gewesen. Zuerst war es Oh, das ist 56K, gewesen. Das sind die Modems, gewesen, die noch gemacht haben. Und nachher ist ISDN gekommen, Mann. Bei ISDN, NASA. nein, bei ISDN hast du die Möglichkeit gehabt, dass du sogar im gleichen Haus hast können telefonieren, während der andere im Internet war. Einer ist Genau. da Okay, das über kennt die das Autobahn kennt gefahren. wiederum. 295, Chip auf 295. Ja, ich bin jetzt voll im Ghetto gelandet, weil ich gehofft habe, ich hätte ein Auto gefunden. Aber das war nix. Das war leider nix, Mann. Zeug aus. Ah. Ich merke schon, heute bin ich ziemlich taktisch drauf. Heute bin ich nicht so überdreht. Heute Konzentriere ich mich mal ein bisschen. Das ist meine Base. Wird zwar ein langweiliges Best-of, aber heute hole ich nur Kills, ich sag's euch. Nur Kills. Wird nur rasiert. Das ist gut. Wenn wir ja zurücklehnen und zuschauen. So nicht immer sterben, dann allein musst du machen. Ja, genau. Ich kann lernen. Heute Abend können lernen. Oh, da ist schon eins. Heute Abend wird es ein typischer Schweizer Stream. So richtig langweilig. Nichts reden, nichts reissen im Game. Und alle 2 Minuten um Donations betteln und um neue Abos betteln und um Likes betteln. Ui, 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 der Wichser, der Wichser. Hau ab. Also das ist etwas, was ich von dir noch ein bisschen erwarte, so ja... Was? Das Abo wäre dir gratis. Oli, da ist. Ja. Liken nicht. Hey, gebt mir ein Thumbs up, hey, Thumbs up, tut mir liken, Jungs, weißt? Voll cool. Hey, nicht, so vor dem Video. Nein, nicht, dass mir Likes wichtig sind, aber liket bitte meine Videos. Du bist sicher so, dass ich stundenlang kann über die anderen YouTuber aufregen kann. Oh ja, oh ja. So, nicht Zigül. Karre. Hey, haben ja schon etwas? Ich habe noch nichts. Ja, bei mir hat es Pistole. DP28. Ich gehe heute ein bisschen auf Boxen, Mann. Ich boxe heute einfach. Yeah! Sind viele gelandet Ja, bei der super. Millibase? Wahrscheinlich nicht, gell? Wir sind wahrscheinlich jede einzige. 16 geht habe so. ich und ein Garl. Einer hat mich aber schon angeschossen. Also ich gehe jetzt einfach da rein. Ich gehe jetzt einfach da rein. Haben wir da etwas? Haben wir da noch etwas Schönes? Das hat glaube ich mit der Pistole rum. Also, Shotgun, Helm. Das nehmen wir auch noch mit. Die nehmen wir auch noch mit. Ja, nicht einmal so schlecht, Jungs. Nicht einmal so schlecht für den Anfang. Hä? Schön gechillt, mal ein bisschen easy. Nicht immer übertreiben. Sondern einfach mal schön gechillt, ein bisschen eins reinrauchen. Zürich! Okay. So, Mann, wieso habe ich jetzt da keine Muni für dich an? Das ist ein Scheiß. Die will ich. Na, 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 na. Ich könnte mal einen Rucksack brauchen. Ey, bei mir liegen nur Shotguns. Ich habe jetzt schon 6 Shotguns gesehen. Ich geh da weg. Das gefällt mir nicht. Oh, okay. Ich werde geschossen, ich werde beschossen. Ich werde beschossen. Ich bin gerade bei dir rum. Oh, come on. Come on, little boy. Geht nochmal einer. Na gut, das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Ich bin bei dir. Komm da in die Deckung. Ja, ich bleib da im Busch. Ja, gut da. Ah! Ja, mal. Es war eine schnelle Runde gewesen. Einen habe ich. Du bist. I'm dead. I'm dead. Ramon. Pah! Servus. Ramon sehe ich schon jeden Abend. Geile Siech. Geile Siech. Hallo. Nice. Nice. So, Jungs, komm voll rein. Voll rein. Noch irgendein Medikit oder so. Ein Garl hat es noch. Und M16. Ja, es Voll rein, Jungs. Komm, Vollgas. Nimmt der Verband. Ah. Noch ein scheiß Medikit, du hast auch genommen. Nimm den Verband. Ah. Nicht viel. Das Medikit zu viel. Ich habe 2, warte, komm. Wo bist du? Ja. Ja, komm, wir gehen hier Busch da. Hoi! Einfach mal nichts gewesen, Mann. Einfach mal nichts gewesen, Mann. Sind die Ficker? Gott, geschoben! Busch. Erste Runde. Hure Siech. Ist Luft 3. Nicht mal Top 10 Kurs. Das gibt's doch Hey, gerne. keine Ahnung, wo der ist im Fall. Ja, Wo keine hat's den Ahnung, wo er ist. geschossen? Da hilft nur eins. Game Wasser. Oh, ja gut. Er ist da bei mir im Busch. Oli. Ja, was? Komm Jungs, gebt euch ein bisschen Mühe. Ja, mal jetzt. Oh, da vorne ist er gerade, schau ihn an. Er ist im Looten vor. Jetzt hast du mich umgelassen. Kann ich da noch irgendwie switchen? Ah ja, geil. Oh, nice. Nice. Oh, er hat noch Zuckungen. Pa, pa. Pa, pa. Da. So, was läuft im Chat, Mann? Schau ich da mal ein bisschen. Ein bisschen schauen. Weißt du, Community so, ein bisschen schauen, dass du mit allen kommunizierst, ein bisschen so, Mann. So. Alexander, Servus. Ist zwar schon lang geschrieben, aber. Einfach, dass ich mal wieder raufgescrollt bin, Mann. Wieder mal ein bisschen jeder erwähnt habe. Ich muss einfach noch ein bisschen. Einfach noch ein bisschen. Pa! Pa, pa, pa! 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 Ja, Schmutz, ich weiss, die Runde ist scheiße gewesen. Ich fühle mich selber schlecht, Mann. So, komm, Hayes, Vollgas, rein dort. Rein! Vollgas, Vollgas. Ich sehe dich nur wandern. Ja. Ist weit weg, gell? Du hättest ein Auto nehmen und grad. Ratatatata! Viel Spaß jetzt der Brücke. Sicher schon ein paar. Nice, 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 nice. Ratatatatata. Etwa 6,2 würde ich dem geben. Dun, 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 dun. Even, servus. Ah, schön bist du wieder am Start. So, machen wir mal eine Szene hier. Eine Szene? Kann ich nicht, ich habe nur Wasser da. Game. Verstehe, ich kommt aus den 80er, da hat man noch Manieren gelernt. Aus den 80er. Da ist man noch in die Benimmschule, Jungs. Da ist man noch in die Benimmschule, Kinder. Da hat man noch mit dem Maßstab eins auf die Finger bekommen, wenn man nicht gemacht hat, was gesagt worden ist. Das jetzt wollen sagen, Mann. Ja. Ja. Oh. Ah, Chief Schalonnen. Du, hey, was machst du? Ja, Ich was? frage mich im Fall auch gut. Wieso hast du nicht das Auto genommen? Du bist schon am Joggen heute. Schwimmen jetzt. Jetzt noch schwimmen. Ah. Nimm eine Granate, bring die um. Ich schaffe das einfach in die Top 10, weil ich jetzt selber Ja. Erich, du warst Top 10. Ich gebe dir Top 10. Okay, das habe ich gehört. Das wollte ich sehen. Ich glaube, die Top 10 komme ich gerne mit über, weil ich vor Langweile sterbe. Habt ihr das Video auf Facebook auch gesehen? Meinte? Welches? Welches? Auf PUBG Best, wo irgendwie. Mal even YouTube hat auch Es Chat. sind noch irgendwie drei Überlebende. Es waren Duos gewesen. Und dann kommt der eine einfach nackt aus dem Busch raus und sagt, ja, Ah ja, genau. Hey, you can kill me. It's okay, you can kill me. Hey, das ist so geil. Das ist so geil. Das ist Hammer. Einfach ein nackt im Busch. Ja, sag ich. Das musst du zuerst mal schaffen, Mann. Das ist krass. Ja gut, das geht. Ich meine, Das ist wenn du so vom normal. Anfang an im Circle drin bist und dort nichts findest und einfach dort liegst. Ja, gut, ja. Jetzt, Aber Glück so musst du geil. haben. Er dreht sich um und dann sieht Und es kommt so voll creepy über. Ja, sag nicht. Und dann vor allem, wie sie lachen. Einfach. Ja. Das ist das Lustigste. Selbst ist geil, dass das offene Chat hat. Das wäre bei der Xbox hure geil. Ja, sag nicht. Das wäre echt geil. Hast du das nicht? Ja. Wir werden es auch nie machen. Das ist nicht machen. Nein. Wegen der Privatsphäre, wenn sie es nicht machen. Gut zu. Okay, das stimmt. Ja. Was ein bisschen Jetzt scheiße kommt ist. ja die Aber hure Jetzt Roadmap kommt raus. Scheiße, da kommst du nicht einmal Was richtig alles hoch. geplant. ja. Hä? Ja, voll. Ja, sie sollen mal die Ja, neue Map sagen rausbringen. Hat schon im Januar Ja, ich glaube sollen Ende rauskommen, Februar. aber eben. Ja, die Ja, du. bringen einfach nichts Du, Ende zustande, Mann. Februar ist jetzt gerade, gell? Ja, du. Ich habe das RAF-Geld schon bekommen. Ja. Ja. Freitag. Ja, für Selber zahle ich gerne Steuern, gell? Ja, du, hoffentlich. Irgendwie muss man das Equipment leisten können, Mann. So. Weißt du? Ja, du. Ich für was geht, ich gehe mir nicht für mich arbeiten. Nein, sicher nicht. Schau, Sicher nicht. du musst es so sehen. Du kannst Billag zahlen und gleichzeitig zahlst du auch RAF quasi, dass RAF mir das Potenzial gibt, um dich zu unterhalten. Du, ja, dein No-Billag-Video geschaut, du, ich bin gerade abstimmen. Genau, weil es so viel Sinn gemacht hat, gell? Du und du, hab mal die Schnurre. Es langt schon. Du, hey, also ich glaube, da kommst du immer rauf. Ja, das wird schon. Also irgendwie habe ich das Gefühl, es ist. Also ich würde dem auch lieber Ja stimmen. Ich glaube, das ist doof, Poli. Der Erich Billag. Ja, Mann, das führe ich ein, Mann. Du, hey, es gib auf. Hey, ich spiele gerade vor. Hey, jetzt müsst Ein bisschen ihr Worte haben. Ich spiele gerade Fortnite, gell? Oder? Fortnite. Wow. Jetzt bin ich aus dem Flugzeug gesprungen und ich bin einfach in der Luft. Ich gehe nicht runter, ich stehe einfach in der Luft fest. Die anderen spielen auch, ich bin einfach in der Luft oben. Ich warte da jetzt, bis So, es zu ist. Ja, komm, das wird nichts mehr. Hey, wo sind die Top 10? Wo sind die Top 10? Ich gemeint, ich hätte vorher was gehört. Ja, was warten? Oder soll ich es erlösen? Nein, komm raus. Komm raus. Du kannst auch Exit zu Lobby drücken. Musst dich nicht umbringen. Nein, ist schon gut. Ah, Kinder, Kinder. Kinder, Kinder. Also. Sind wir alle da? Sind alle in der Lobby drin? Ja. Hammer. Hammer. Ja. Sind der Film. Wer ist das ins Mikrofon am Fressen? Sicher, hey. Ne? Sicher nicht Immer ich. heiß. Stimmt gar nicht. Ah, welcher ist auch Hunger? Wer frisst da noch, weißt du? Also, machen wir nochmal eine Runde so und dann switchen wir ab, Mann. Das war jetzt ein bisschen eine kurze Runde gewesen. Deal? Ja, voll. Okay, easy. Starte ich grad. Ah, so. Und irgendetwas stimmt beim Stream wieder nicht, aber weißt du was, es interessiert mich gerne nicht. Hast du das Elgato zum Stream oder was? Hä? Das Elgato, oder mit was zeichnest du das auf? Also nein, Hardware habe ich Elgato, ja, aber für Software habe ich OBS. Oh ja, das ist gut. Ja. Genau, gell? Ist einfach nur ein Hassel, ich sag's dir. Es ist so ein Hassel, Mann, ich hasse es. Ich kann auch nicht so einfach sein. Sponsoring oder was? Hä? Den hat er schon, der ist hier Party. Ja, den Hauptsponsor habe ich schon. Es ist zwar noch nie Geld geflossen, aber er nennt sich mein Sponsor. Ja, du Arsch, ich kann dir ja nie nicht donaten, also. Hey, auf Twitch ist ein Donate-Button, Mann. Auf Twitch ist ein Donate-Button. Ich erwähne ihn einfach nicht, weil ich, weißt, diskret und so und weißt. Also, wo ist der? Warte, du hast Twitch, so. Jetzt bin ich gespannt. Jetzt kannst du mein Arschloch lecken. This Blue Hole. Wie heisst es? Erich, der Streamer. Erich. Alles zusammen. Hey, du streamst schon Du sogar? schnell, Ja, sicher! schnell Hey. Ding. Du kannst schnell Spenden sammeln. Ja, Mann, Sepp ist das Erste, was ich kaufe. Das Eine neue sagt er. Schublade oder so. Wo kann man auf dem Handy donaten? Er will wieder Millibase. Wenn du runtergehst, sollte so ein Button sein, wo Donations oder PayPal steht. So, Jungs, sind ihr bereit da? 3, 2, 1. Easy! Hallo? Ja. Hörst du mich? Ah, jetzt ist gut. Ja, jetzt höre ich wieder. Ah, ich glaube, das kannst du nur auf dem PC, ist das möglich? Es kann sein, kann sein. Also zwei Squads, Millibase. Also? Dann nehmen wir den vor. Also hast du so einen kleinen PC. Okay, das habe ich jetzt wirklich nicht verstanden. Ist das lustig da? So. Oh, da geht's grad schon ab, da geht's grad schon ab. Komm, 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 einer soll da reinkommen, Mann. Also waffentechnisch bin ich schon mal zufrieden. Schon mal zufrieden. Wird dir auch so namentlich aufgelistet in deinem Stream, oder? Ja, Twitch habe ich eben noch praktisch nichts eingestellt, was das anbelangt. Weil ich eigentlich nur auf Facebook gehe, mehr oder weniger. Ah, also. Welcher so? Da liegt der Hier Scar. ist ein Rucksack Stufe 2. Ja, wo? Hier ist ein Rucksack. Hier. Ah, geil. Kannst du nur ein zwei. Da liegt der Scar, falls einer braucht. Ja. Ja, ich bräuchte unbedingt eine Waffe, noch gar nicht. Hier ist ein AKM. Ja, zwei AKM. Oh, Rexboy! Rucksackstufe 2. Oh, der Rexboy ist wieder da. Trüffnig wie nichts, joint er wieder die Session. Hey. Jungs, ich glaube, wir haben keinen Platz mehr, oder? Bis jetzt nicht. Oh, wir haben Platz für jeden. Hey, hey. In der Party haben wir schon Platz. So Jungs, das wird jetzt einfach mal, das Game muss einfach Top 10 werden, Kopf! Die erste Runde sollte eigentlich immer die beste sein. Servus Lia, schön schaust du zu. Hat einer Munition? Welcome back. 762, ja? Was ist das? 5,56 glaube ich, oder 7,62. Ich habe noch irgendein Sturmgewehr bei 1 gesagt. 762. Ich sollte noch einen Helm haben. 6,2. Ein Helm und ein Visier, ah da. Perfekt. So, dann gehen wir doch gerade da rüber. Nochmal Schrotflinte anfangen. Zwar Waffe, aber keine Munition. Ach, Oh, warte, jetzt habe ich es gefunden. Ich gebe dir den noch, Misch, wenn wir irgendwo anhalten. Ich kann dir sicher ein paar geben. So, ich gehe grad mal da rein. Mit Kreditkarte spenden, aha. Der Jan macht jetzt da einen richtigen Hokuspokus draus. Hey. Ja, doch, sonst heisst es immer nur Schnurren um, oder? Das, Ah, das stimmt, das stimmt. Sobald du etwas gespendet hast, stelle ich so eine Liste auf, Mann. Was hast du gesehen? Und wenn Und wenn insgesamt 10 Leute gespendet haben, mache ich so, kennt ihr die Tour-T-Shirts von Bands, wo hinten drauf immer Tourdaten draufstehen? Ja. So eins mache ich dann mit den Spenden. Wer wie viel gespendet hat. So eins mache ich dann, ich sag's euch, das verspreche ich euch. Ich muss einfach schauen, dass ich nicht zu viel verspreche. Ja. Ich sehe auf dem Dach, auf dem grossen Block ist einer. Oh, da ist nochmal einer irgendwo. Warte mal, ich sehe da gerade einen irgendwo. Irgendwo scheppert es da bei mir. Okay, doch nicht. So. Lino Cappuccino, wer ist Lino Cappuccino? Ah, das ist die alte E-Mail-Adresse von dem Account. Aha. Ja, bitte nicht, dass du nicht bekommst, du weißt, wenn es so um den huren Habasch geht. Alles zwielichtige Donations, die hier bezogen werden. So, was haben wir da noch? Nicht. Waffe. Da, was liegt da noch? Shotgun können wir nicht brauchen. Kein PayPal-Konto. So, also, jetzt spenden. Jetzt bin ich gespannt, ob sie mir im Chat auftaucht, Mann. Das würde mich jetzt mal interessieren. Wow, der Wichser hat jetzt fast nicht gesehen. Hat jetzt fast nicht gesehen, der Wichser. Oh, es ist gegangen! Es ist gegangen! Ja! Es ist gegangen, jetzt kommt etwas. Jetzt bin ich gespannt, ob 6000 Steine. Heisst 6 Franken. Wie viel? 1,60? Punkt vergessen. Also warte, ich sehe etwas. Oh, der Jan gibt Millionen aus heute. Das gibt's ja gerne nicht. Der Jan gibt Millionen aus. Ich will die Summe gerne nicht nennen. Ich will die Summe gerne nicht nennen. 5,5. Nein, Jan, hey, so, weißt, nein, jetzt kann ich die anderen nicht unter Druck setzen, wenn du schon mit so hohen Summen rumschmeißt, Mann. Das geht nicht, das geht nicht. Du willst doch mal. Hier unten, Mann, ich bin hier unten. Weißt du, das Problem ist jetzt komme ich einfach das Geld weniger vom Raff über. Ui. Oh, Achtung, da sind drei Leute sind da. Drei Leute gerade vor mir, einer läuft jetzt gerade zu mir da. Nicht versteuern, das. Ah! Das ist schon wieder gewesen, Mann. Ja, fuck. Jetzt bin ich so gickerig wegen mir geworden, wegen dem Geld, Mann. Ah! Oh, jetzt bin ich gerade geldgeil geworden. So, wer möchte noch donaten auf Twitch? Will da jemand noch donaten auf Twitch? Hey, danke vielmals für alle Donations, die ihr da für mich ausgebt. Also, das muss ich mir aufschreiben. Der Jan muss ich irgendwo notieren. Okay. Jungs, das war keine Top 10 Runde gewesen. Gott verdammt sich, was ist los? Ich will nicht behaupten, dass es an mir liegt. Ja, ich sehe, jemand schaut immer auf mich. Die Top 10 kommen. Oli, nach mir lebt noch einer, gell? Jetzt gibt's nur noch. Nächste Runde gibt's nur noch. Piu, piu, piu! Piu, piu, piu! Piu, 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 piu! Also gehen wir. 3, 2. Jetzt habe ich mit Herzen gerade den Boden runtergeschissen. Und Heiland Donnerwetter. Oh, du musst sagen, wenn du das Geld wieder brauchst fürs Headset, gell? Schick das Gerät durch. Du, von dem, was ich dir gespendet habe, kommt doch nicht viel über. Ja, jetzt noch Muni. Du, das nächste, am besten gibst du mir jetzt deine IBAN-Nummer und dann bekommst du unversteuert. Das wäre auf jeden Fall schlauer. Ja, jetzt muss ich halt wieder einen Kredit aufnehmen, da. Das hat mir jetzt gerade alles gekostet. Lia, sicher kann ich aus den Augen Also, schiessen, suchen Mann. wir Piu, piu, das piu! Piu, piu, piu! Was ist denn da los? Logisch. So, Jungs, wie Yes, viele leben noch? kommt ja Zwei, jeder. kann das sein? Jawohl. Nein, die sind Der tot. Heis und der Misch. Easy, gebet, Mann, Du, gebet. ich habe ja einen Huren Überschuss. Was? So, da kann ich dir noch gut eine spenden. Was? Was? Hör auf, hey, hör auf, das muss ich dich noch heiraten. Ja, da würde ich mich nicht wehren. Das wollte ich ja insgeheim. Das wollte ich insgeheim erreichen. Hör auf, Mann, Ich der Jan schmeißt nur noch mit Geld um sich, hey, nur noch mit Geld um sich, Mann. Ich lass mal rechnen. Ja, komm. Er schmeißt die Fuffis in den Club und schreit, Bo, Bo. Oh, ich kann sonst im Fall auch anfangen zu Ich streamen, spende ich bin jetzt ja nicht fast immer so einen Geldsponsor. Franken oder so. Nein, im Rappenbereich. Hallo? Warte, ich schwöre, das probiere ich jetzt, ob man das kann. Rappen? Nein, ich glaube, kannst du gerne nicht. Rappen. Weil ich glaube, PayPal kostet 2 Stutz einmal überweisen. Der ist dafür. Oh, jetzt habe ich neuerdings ein PayPal-Konto. 1, 2, 3. Geben Sie den. Ah, ich muss den Betrag zuerst eingeben. Also wenn ich jetzt hier 6,90 Franken eingebe, dass es 69 ist, weißt Ist es einfach zum Donaten? Da muss man mal sagen. Ist es einfach oder ist es kompliziert? du? Das Donaten? Ja. Ja, das ist eigentlich einfach. Also gut, dann kann ich es so beibehalten. Man muss eh mal Twitch ein bisschen designen. Hey. Damit ich dann, Du sagst, Bist wenn du du pass Geld auf, brauchst fürs Brücke. Designen. damit ich dann richtig Schiss offiziell für Geld betteln kann. Lohnt sich das? Ja, PayPal-Konto ist glaube ich schon kein Zeichen. Nein, ich zahle alles immer über PayPal. Ich gehe über Apple Pie, oder? Apple Pie, ja gut. Apple Pie ist natürlich auch eine saubere Sache. Apple Pie ist eine gute Sache, ja. Ist gut, sagst du das? Das kann ich nachher nämlich gerade auch noch drauf tun. Da weiss ich, für was mein Sonntag drauf geht. Hast du ein iPhone? Ja. Dann könnte ich dir über SMS Geld schicken. Nein, aber weißt du, was suche ich eigentlich noch? Was? Irgendeine geile Xbox LAN Party, wo PUBG gespielt wird, so dass wir dort mal irgendwie zusammen gamen können oder so. Hey, sollen wir ein bisschen die Mitte vom Map oder was willst du? Ja, voll. Lia, ich weiß gar nicht, ob ich schon beantwortet habe. Wir machen, glaube ich, heute nur PUBG. Kann sein, dass wir noch Rainbow Six im späteren Abend Oh, machen. meine Karte läuft in diesem Jahr ab, verdammte Scheiße. Ja, meine auch. Ja gut, bei dir ist auch nicht viel drauf. Ja, da ist mein ganzes Raffgeld drauf, hey. Da ist mein ganzes Raffgeld drauf. Ja gut, gell, der 100, den du da in der Woche bekommst. Aber schon aufpassen. Ja, Mann, der 100er kostet gerade mal schon den Streaming-Service, den ich angemeldet habe, Mann. So, komm Jungs, Gas, rein da! Was ist das? Eieieiei. Eieieiei. Kann man PayPal grad mit dem Bankkonto verbringen? Kannst, aber es geht ein paar Tage. Ah nein, jetzt hab ich gedacht, könnte ich noch mein ganzes Sparkonto spenden. Weil du musst irgendwie, tun's dir etwas drauf überweisen auf dein Konto, dann wieder abheben und den Betrag musst du dann angeben, um zu bestätigen, dass es dein Konto ist. PayPal, einmal eins. Beim Erich. Warte mal, warum? Ich habe keinen zweiten Vornamen, also kann ich nicht den zweiten Vornamen rein tun, du blöder Wichser. Ah. Sie haben eigentlich das Gefühl, dass jeder einen zweiten Namen hat, oder was? Nein, nein, nein. Ich muss jetzt irgendwie meine Schubladen aufbringen. Aber das geht nicht. Oh, jetzt kann ich spenden. Geil. Ah, jawohl, jawohl. Jetzt machen wir nämlich gerade mal ein Zettel da. Jetzt macht sich der Erich gerade mal ein Zettel da, ha? Seht ihr? Als Beweis. Ha? Sogar ein Schweizer Kreuz Kugelschreiber. Hey, sie So. haben angefangen da. So, jetzt machen wir mal, ha? Hey, komm mal gut. Jetzt machen wir da zuerst einmal. So. So. Dann Apple Pay, wenn wir drauf tun. So, das machen wir bei Twitch. Sehr schön, ha? Sehr schön. So machen wir das. Twint könntest du schon noch machen, das ist richtig bei den Leuten. Benutzt Twint wirklich jemand, Mann? Ja, leider nicht. Gut, Twint ist im Ausrutschen langsam. Ja, eben. Nein, macht Twint nicht. Na, obwohl bei Galaxus. Kamera. Bei Galaxus zahle ich nur mit Twint, Mann. Ja, Galaxus ist Leben, dort bin ich Vorzugskunde, dort hast du so viel Geld dran liegen. Oh, der Jan, ein schöner Betrag, ein wunderschöner Betrag. Ist er gekommen? Ja, sicher. Jetzt kann ich dann langsam echt mit Geld um mich schmeißen. Jetzt kann ich mir dann langsam sogar einen PC kaufen. Ja, mach so einen Counter, aber Road to a New. Ah ja. So, ich bettle mich zum nächsten Computer. Ah. Lia, du musst einfach in die Party kommen oder ich lade dich nach in die Party ein. Schau, dass du online gestellt bist, damit ich dich einladen kann. Ja, das ist eine Sache, bei mir richten. Ja, du, die Jungs da, die Jungs sind doch ein bisschen am Campen da. Der hey, was ist los? Jungs, drei Jungs! Ist jemand im Haus, weißt du, aber mir hört es aber nicht so gut. Vollgas! Das ist, weil immer jemand redet, gell? Hure lästig, wenn jemand redet. Dann hört man die anderen nicht. Ich weiss. Das geht mir auch immer Huren an, wenn Leute reden, wenn jemand im Haus ist und man genau hören sollte. Kann ich nicht ausstehen, so etwas. Kann ich nicht ausstehen, so etwas, Mann. Man sollte doch hören, wenn andere da umeinander laufen. Man sollte es richtig hören. Erich, nur ruhig, nur ruhig. Da komme ich schon wieder, ins Maximum! So, nein, bei der nächsten Runde wird gewechselt hier, Jungs. Ah! Ah! Also das ist ja unser nächster Ausgang schon fast finanziert, gell? Ja, fast. So viel wie wir runterlernen, musst du wahrscheinlich jetzt 10-fache investieren, Mann. Kein Problem. So Jungs, komm, kommt. Das reissen wir jetzt, komm. Ist irgendwo rein heisst. In die Top 10 stürmen wir jetzt einfach richtig Kamikaze rein, Mann. So richtig Kamikaze! Ich höre schon, der Haze shootet, Wo ist er da dran? Nice. Nice. Wo ist sein Kollege? Nimm den mal da, ich habe keine Munition. Die Kollegen stehen, ich bin da unten, Okay. Oh, shit. Okay. Okay. Jetzt kann ich da einfach nicht mehr wechseln. Aus irgendeinem Grund. Ja, dann gehen wir halt hier in die Lobby retour, hä? Ja, da lass ich. Ja. Da hat ein. Ja, das wollte ich ja gerade sagen, Mann. Sag nicht. Pure Bananen pflücken. So. Also, ich verlor mal schnell. 15, fast. Nice, nicht schlecht, nicht schlecht. Am Schluss noch etwas rausgeholt. Also, ich lade ein. Der Erich ladet ein. So, wer haben wir denn da? Also. So, ich habe die Einladung rausgelassen. Und das heisst nur etwas. Es heisst nur etwas da heute Abend. Es heisst nur etwas. Und zwar ganz einfach. Zwei Wörter. Sechs Buchstaben insgesamt. Und das wäre ganz dezent, kann man sagen. Ganz dezent, ganz leislich, so dass eure Mami nicht aufwacht, weil sie schon am Schlafen ist, eure Papi nicht vom Suff wütend wird, sondern die Wörter, die heißen Tamten! Jawohl, jawohl, schau, dass die Mami nicht aufwacht, gell? Ja, die läutet da ja. Also alle Start drücken. Okay. Pa, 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 pa! Ich merk's einfach. Wo ist das? Ah, ich merk's einfach. Ja, Bulldog. Wie die Dinge aussehen, So, das ist ja jetzt musst du noch Himmel. ein bisschen überleben, gell? Ja, der war abhängig von dieser Million, die da reingeflogen sind. Ja, okay. Das hat schon ein bisschen zum Zittern gebracht. So Jungs, Military Base, egal wie weit weg sie ist. Das ist jetzt einfach... Nein, warte, machen wir die Runde mal das. Die Runde holen wir jedes fucking Package, was oben runterkommt. Also. Ist gut. Jeder dabei. Erste Aufgabe darf suchen. Ja. Und gescheitst jeden einzelnen, Mann. Und dann... Da! Werden Loot Packages rasiert. Ist schon, ich komme näher, ich schnell ins Büro. Easy. Oh, nein, da. So Jungs, wo fliegen wir? Oh, perfekt, schau an, ja, das ist echt traumhaft, das ist traumhaft. Aha. Komm, hier. Also gut, gehen wir dort, ausnahmsweise mal. 3, 2, 1. Easy! Geht auch zur Military Base. Da wird ich ganz wild. Also gesehen, das ist irgendwo ein Töffli oder so. Ja, muss ich glaube, das ist noch nicht. Also ich sehe da gerne nichts. Ich glaube, da hat es genau gerne nichts. Ah, nichts. Gar nichts. Vielleicht hat es auch in so einer Garage, es hat ja da Häuser mit Garage. Weißt du was? Ich mache was anderes. Ich wage es jetzt. Ich wage es jetzt einfach. Der Erich wagt es jetzt einfach wieder mal. Ja, ich habe ein Auto. Oh geil, wo? 4 Räder. 4 Räder, bist du sicher, nicht 3? Scheiße auf Waffen. Wir nehmen gar keine Waffe auf. Ja, schon ist es. Mal, eine nehmen wir schon. Hallo. Eine nehmen. Ich nehme da schon mal ein bisschen auf. Oh shit. Ah, das bist du, Mann. Moment, ich komme. Haben da noch was liegen lassen? Ist nicht der Richterfahrer normalerweise? Nein. Er ist so fame. Nee, das kommt nicht gut. Da, komm, fahret. Ah, Ich vertraue euch voll und ganz im Fahren. Ich vertraue euch voll und ganz. Warte, ich komme auch noch. Warte schnell. Wir können eh nie rausfahren. Aber was du schon für ganz heu? Hure Siech. Der andere läuft mit zwei ganz umeinander, während ich mit so einem Revolver rumlatschen muss. Also. Ja, Leute, also auf mich müsst ihr nicht zählen. Da, komm, fahr mal Richtung Shelter. Ich hab's markiert. Ah, easy, dann gehen wir in Shelter rein. Ja. Mit dem Auto. Ja, halt so, wie man es kennt halt. Erich-Style halt. Verstehst du? Wie bei der Frau. Geh rein. Geh rein, nicht lang warten. Mit Anlauf. Ja, mit Anlauf. Ah! Das wird. Ich spür's. In meinem linken Hader, ich spür's. Es zuckt schon leicht. Okay, wäre der Erich gefahren, wären wir ins Auge gestorben. Du weißt schon, dass ich Leute, die schlecht über mich reden, auch kicken kann. Ah nein. Oh, da, Töff, halt da, den holen wir auch noch. Halt da. Easy. Komm Erich, wir gehen mit dem Töff. Ah! Ja, okay, jetzt hat sie gewonnen. Woo! Ah ja. Ah, heb dich fest, heb dich fest. Jawohl, genau. Nein, nicht so. Nicht in den Wagen. Ja, so gefällt mir das. So gefällt mir das. Richtig romantisch. Richtig romantisch ist das. If a man loves a man. Okay, da kennt einer den Song gerne nicht. So, jetzt komm. Das Geile ist, eben beim TÜV kannst du gerne nicht so der verschwinden wie beim Auto, habe ich das Gefühl. Nein, da kommt alles gut mit dem TÜV. Hoppla. Du hast schon mal einen Loot Drop gesehen? Nein. Ah ja. Ah, Eingang! Warte noch, ich hab verpasst. Fahr grad rein, voll Gas. Hoppla. Scheiße. So, rein. Oh Gott, die scheiß Kurve noch. Was ist das für ein Scheiß, Mann? Hey, nicht drängeln, Jungs. So, absteigen. Wir sind da. Es sind nicht alle schön reingekommen. Es ist perfekt. Das Auto kann uns niemand klauen da unten. So, da habe ich etwas gesehen. Oh, ein Level 3. Was täuscht dich denn nicht? Ein Level 3 Rucksack. Jetzt einfach geile Gans. Geile Gans. Richtig geile Gans, oder hat man es da schon rausgeholt? Ich habe das Gefühl, da war schon jemand gewesen. Sieht fast so aus, hä? Und der Loot Drop runter. Also komm, raus! Scheiße, wo haben wir den TÜV? Yeah. Holen, ich bin schon draußen. Ich bin da irgendwo, stand ich da. Im Schilf. Warte mal, wo ist er? Ah, da, ist sogar bei euch bei uns. Geil, ich laufe schon mal her. Ich komme raus. Verdammt, hey, ist es schwer mit dem TÜV hier hinten, Mann. Ja, nur wegen dem scheiß Seitenwagen, gell? Ja. So, Mann. Jetzt zickeln wir zu dem schönen Loot Drop und holen ihn schön ab. Der ist jetzt einfach uns. Der ist jetzt einfach ich will gerne raus! Verdammte Scheiße! Ich finde keinen Ausgang. Jetzt habe ich Angst. So, Kinder. So, Kinder. Perfekt. Er landet gerade von mir, Mann. Er landet gerade von mir. Ich bin immer noch in diesem huren Keller unter. Huren Siech. Also, es hat noch einen Level 3 Rucksack drin. Ich bin immer noch nicht in. Nein, du. Helft mir mal. Also ich komme, komm. Du bringst es wieder nicht stand, hä? Nein, ich bin am Grennen da unten. Hure Siech. Ich bin jetzt durch jeden Gang durch, ich bin wirklich. Ja, probieren wir es wieder um. Nein! Nein, was tust denn du, Mann? Was tust denn du? Oh, da ist noch einer, da ist noch einer, da ist noch einer! Ich sehe ihn rumlaufen. Oh, ja. Den holen wir, den holen wir. Ja, den holen wir. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Ah, dort. Gesehen. Oh, schöner Headshot habe ich ihm gegeben. Hinter dem Stein war er. Komm schon, komm schon. 320. Ah, fuck! Ich brauche ein Visier, ja, Mann, ich triff nichts. Sowieso immer von Vorteil. Ich brauche ein fucking Visier. Schieß weiter auf ihn, ich umlaufen. Ja, ich habe noch zweimal noch eine geschissen. Bist du? Wo ist er? Er ist wahrscheinlich reingegangen. Schauen wir doch grad mal schnell. Da ist er ja grad, da ist er ja grad. Ich treffe den jetzt wirklich nicht. So, einmal getroffen. Ja, dann gang mit dem Revolver rein und finish ihn. Ich will ihn jetzt mit dieser schönen Gun wegmachen. Ah. Komm, Heiss, gang runter. Also komm, scheiß drauf. Nichts verlieren. Easy. Easy, einfach rein. Nein, nicht mit der Pfanne. Da ist mein Dörf, siehst du? Ich wär so nach vor dem Ausgang gewesen. Wo ist er jetzt? Sau ist abgehauen. Wo ist er? Ah, da. Da hinten. Es ist noch mal einer dort. Oh, okay, okay. Achtung, es kommt noch mal einer von hinten. Ja. Mach ein Ringeltänzli, komm, hau ab. Komm, hau ab. Wo ist er? Da. Jawohl, jawohl. Easy! Jungs, wir müssen einfach ein bisschen konzentrieren, Mann. Mehr ist es doch gar nicht. Mehr ist es doch gar nicht. Sehr schön. Schön ruhig bleiben, schön zielen. Der Erich hat es ja jetzt gezeigt. Es ist doch so einfach. Ja. Donation wert. Also? Nein, hör auf, Mann, hör auf. Aber weißt du, was scheiße ist? Ich kann nicht etwas dazu schreiben irgendwie. Sepp ist scheiße. Ich muss das glaub mal anschauen, Mann, weil ihr hattet noch erst alles noch provisorisch eingestellt. Jetzt muss ich zuerst auf dein Profil gehen. Dann muss ich auf Info. Wenn ich der ganz runtergehe, komme ich nachher her. Echt? Voll kompliziert, hä? Ja, das muss ich ändern. Das muss der Papa noch ändern. So, habe ich jetzt irgendetwas zum mich heilen? Nein. Er braucht etwa noch 9 mm. Nein. Okay. Anbrüchte, da wäre noch easy. Ah! Mitteilung an den Verkäufer senden. Ah, eben, siehst du. Ist es übersichtlich oder beschissen? Das ist wieder das Schönste. Ja, wenn man es ein bisschen besser würde anschauen, ein bisschen übersichtlich. Nein, du wirst ja dann eher auf die PayPal-Seite weitergeleitet, ja. Oder? So, alle einsteigen. Wer ist eigentlich da gestorben? Ah, der Ding, der Jan. Warte mal schnell. Hast du was gehabt? Nein, hast du nichts gehabt. Also, fahren wir da weiter, oder? Was hast jetzt du da für ein Problem gehabt, Jan? Also, ich bin da jetzt ohne Problem rausgekommen. So, Jungs, ich brauche ein Visier. Wer will, kann noch einen zweiten Töpf nehmen, wenn jemand Lust hat. Okay, easy. Also, dann gehen wir jetzt in die Menschen. Ja, es gesetzt, gelbe Marker. Es werden alle rasiert. Es werden alle rasiert. Vom Papa Erich. Ja, da ja, ich dir noch mal 4 Visier, wenn du willst. Oh ja, gern. Ja. Jetzt gerade Huren vertröstet, Mann. Warte noch, in den Menschen, Hast du noch ein herziges Text bekommen? In den Menschen. Es geht 2 Minuten bis glaub 8 oder so. So Mann, jetzt. Jetzt gehen wir da schön in die Menschen. Und looten alles leer, Mann. Oh. Oh, da ist ein Auto. Komm schon, denen gehen wir jetzt gerade noch. Denen gehen wir gerade noch. Oh, okay. Denen fahren wir doch nicht noch. So, jetzt schauen wir mal. Oh, da sieht schon gelootet aus. Da sieht schon gelootet aus. Ah, nein. Ah, mal. Die geile Waffe haben sie Ist das mitgenommen. nicht ein Dreierhelm gewesen? Ist doch nur ein einer Helm gewesen? Ah ja, ist ein einer. Aha. Ja, einer nur. So, dann nehmen wir das noch mit. Gasmaske legt man auch noch an, komm. Kann nie genug sicher sein da draussen. Da. Da, Also komm hier. da. Mal vier Visier. Oh Leg ja. es daher. Hammer, danke. Perfetto. Perfetto. Da ist noch ein Flash-Hider, falls einer braucht. Extended Mag und Das ist gut. 9 mm habe ich da auch noch. Hat etwa 762er Muni? Ja, bin ich. Die eigentlich fast gar nicht. Scheiße, ich aber auch nicht. Warte schnell. Munimäßig bin ich Nein, ziemlich ich nicht. schlecht dran. So, was haben wir da? Da ist schon alles gelootet worden, Gottverdammt. Scheiße, auf PayPal wird Nachricht gerne dazu. Achtung, da hat's Leute, da hat's Leute, da hat's Leute. Auf Kannst du nicht 165, 165. Ja. Sie gehen auch dort ins Haus rein, ja. Welches? Ah, nein, sie kommen Ah, zu da dir, ist sie kommen einer, zu ja, dir, da ist Achtung. einer, ja. Ah, einer! Ah, dort ist noch einer. Kommt dann noch gleich einer Ja. zu dir, ja. Wunderschön, ehrlich, unglaublich. Du, gell? Mit der Gun. Mit der Gun. Funktioniert es einfach immer, ich sag das. Er ist noch am Boden Ja. draussen. Sind alle down. Sogar das Nein, er ist down. Er ist down. er Achtung, ist down. geh nicht looten, da ist noch Ja, ein Mama. gelbes Haus Ist noch gegangen. einer da? Ah, Das ist beim gelben Haus. so weg, sorry. Gelbe Haus innen ist einer, ja. Warte. Holen wir doch den raus. Irgendwie. Also da drin ist keiner. Hä? Und dann... Der ist mit dem Töff hier hingefahren. Oh geil. Oh geil. Ein Visier. Aber er ist auch hier noch raus, weißt du? Hier raus und hierher gekommen und dann ist er gestorben. Jemand hat schon geschossen. Nein. Ich habe hier einen schon vorher umgebracht. Ich habe ja vom anderen Haus reingeschaut gehabt. So, ich loot da jetzt mal. Ja, okay. So Jungs, also da bei dem liegt noch einiges am Muni. Sehr gut. Ah, ich spür's, die Runde läuft. Kaum ist der Jan gestorben, läuft's. Ich muss mich schnell ein bisschen heilen, Mann. Da wirst du das Geld am liebsten grad zurückziehen, gell Jan? Ja, ich So, heilen wir da mal schnell. Und Auto. So. Alles easy bis jetzt, alles easy. Also. Looten wir noch die Büchse da. Ah. Ja, mal. Kannst du ruhig fertig machen, aber bitte im Stillen. Das findet er lustig, hä? Da lacht er wieder, hä? Da lacht das Kind in dir, hä? Da lacht das Kind in dir. So, sind wir da easy, easy. Oh, da Level 3 Helm, geil. Den nehmen wir doch grad. Oh, da ist einer irgendwo. Auf mich hat einer geschossen. Mit einem Schalldämpfer. Was war der gewesen, Das Mann? glaube ich nicht. Was glaubst du nicht? Ich hätte noch, das ich ging noch Glück, weißt du? Wer? Jetzt hast du die Spritze gegeben? Nein. Und dort rollt eine links von dir. Hä? Ja, jetzt ist sie vor. Dort! Siehst du, vor dir. Jetzt ist sie weg. Habe ich mit Spritze gegeben? Nein, Medikit. Wo schießt denn da einer? Der hat schon wieder einen geschossen. Ja. Von wo? Ah, ich sehe ihn. Auf 145 beim Häusli dort. Auf dem Balkon steht er. Und zeigt dir, du Wichser. Bitte, Erich, hol den. Ja, aber doch nicht so. Ja, ich habe mir Mühe gegeben, So, jetzt warten wir, bis es das Köpfchen zeigt. Put, put, put. Er ist doch links, links, links. Also, das ist rechts, noch ein bisschen. Oh, da, ja, da ist nochmal einer da oben. Aha. Aber er ist eben... Es sind zwei dort auf dem Balkon. Jetzt sind sie reingegangen, ich habe die Tür aufgehen gesehen. Weißt du was? Komm, stürmen wir den Saftladen. Da machen wir nicht lang. Jemand eine HG rühren? Ja. Wenn jemand eine hat. Ich habe schon. Blendgranate. So, jetzt da. Da sind die Jungs. Da wartet gerade einer rechts bei der Tür. Gerade rechts bei der Tür. Okay. Glaube ich. Ja. Ah nein, doch nicht. Oder schon? Nein, das ist niemand. Hier. Zwei. Scheiße. Erich, jetzt habe ich gerade gemeint, ich muss die Karte oben vornehmen und dort rein bist du. Hey. Aber nein. Oh fuck, man, wir gehen den Achtung, der Fenster. Wo schießt? Wo? Das Fenster da rechts, ja. Okay. Hey, mach die scheiß Tür zu. Du holst es noch, Bulldog. Hä? Bulldog, dir holt es noch. Von wo schiessen? Von 105? Ja, muss er fast, oder? Ich glaube es, ja. Ungefähr dort. Ja. Siehst du, jetzt ist die Scheibe kaputt. Ich sehe den Schwanz nicht. Tu mal da noch ein bisschen Lutens. Ein bisschen Lutens hat der Bursch gehabt da, hä? Ja, super. Energy Drink, das nehme ich. Das nehme ich da, Ich hä? hatte noch einen Karabiner, den ich vorhin dann gesehen habe, aber da bin ich gerade angeschossen. Ja, ich habe Sniper, ich brauche keinen Karabiner. Wie heisst die eigentlich? M24, hä? So, können wir das brauchen? Nein, zweifach Scope. Kann man nicht brauchen. Ja gut, du, hä? Du, der Erich ist zufrieden. Der Erich ist zufrieden, du. So, also da sehe ich nichts. Ich würde jetzt noch gerne den hier hinten wegschiessen, wenn ich wüsste, wo er wäre. Ach, keine Sau rum. Keine Sau rein. Jawohl, Janik, du sagst es. Du sagst es. Top 10! Nur für dich, Janik. Die noch hure viel, ey. Ja, uhure. Uhure, Mann. Aber der Erich und der Bulldog holen das jetzt, Mann. Wenn wir nur mal gesehen werden. Wo schießt er denn, Mann? Mir hat jemand geschossen. Ja, ich sehe. Ah, jetzt gesehen ihn. Du blöde Bitch. Du blöde Bitch, hatte ich gesehen. Bist du dort bei dem Stein, oder wo? Nein, er ist im Häusli drin. Im gelben Häusli. Dem mit dem roten Dach drauf dort? Ja. Ich weiß gar nicht, ob man trifft. Dort ist nichts mehr. Dort ist auch nichts mehr. Er ist weg. Also er ist immer noch im gelben Häusli auf 130. Und er hat einen Sniper, also musst du ein bisschen aufpassen. Danke, Janik, fürs Kompliment. Das schmeichelt mir gerade ein bisschen, hä? Oh, Jetzt hat's Janik. grad durch die Zähne geräumt, hä? Schnell gegangen. Was? Ja, voll. Justin, jawohl. Erich for President. Die Leute haben es begriffen. Erich for President. Also, die Zone sind wir auch noch gut. He? Jetzt würde ich den Wichser eben doch schon noch gern wegshooten. Ah, da kommt er wieder. He? Komm, zeig dich. Zeig dich, Bürschli. Ah, da. Ah! Viel zu spät. Viel zu spät. Ich glaub, dort sind 3 oder 4 Leute drin. In diesem Gebäude dort. So, komm. Ah. Ah, Herrgott, zack, wieso schießt immer so spät? Gibt's denn das? Ich hab ihn schön einmal gekittet, einen. Perfekt. Sie säckeln dort hure wild in dem Häuschen rum. Jetzt müssen sie rauskommen. Nein, noch nicht. Sie können immer noch im Häuschen bleiben. Ja, nein, es bleibt gut stehen. Ist gerade an der Grenze. Ja, voll. Beim Häuschen nebendran ist gerade auch noch einer. Also sie sind jetzt in beiden Häuschen dort. Bei 130. Okay, der geht jetzt über den Raum. Ist das jetzt ein Hit gewesen? Ich weiß es gar nicht. Warte, weißt du, sie nehmen den Karabiner auf vom anderen da. Mach man, mach man. So, was haben wir da noch? Also Leute laufen umeinander vor den Hütten, sie sind gerade ein bisschen am Fighten dort, wie es aussieht. Ja, jetzt habe ich keinen Schuss. Durch den sich verschüsst. Himmel, die Sterne! So geht da niemand hin. Leute mit Karabiner, ich habe keinen Schuss. Okay, warte schon, warte schon. Wichser. Weißt, es ist so. Ich bin definitiv. Erich, die Zone kommt in 30 Sekunden und die gibt dir brutal Damage, gell? Okay, also gehen wir, komm. Und die seid ihr echt, Gehen wir. seid ihr echt weit weg drum. Ja. Hauen wir ab, der Jan, pass wieder auf, das gefällt mir. Das gefällt mir. Ja. Oh, dort sehe ich schon ein paar Säckchen vor uns dort. Auf 60, dort säckelt einer. Ja. Ah! Ja, scheiß Sniper, echt. Achtung, ein Auto kommt auch noch. Da ist ein TÜV, ein Jeep meine ich. Bei uns können wir nicht. Vor mir springt auch einer. Ja, dort ist ein Jeep. Warte, bis der Jeep vorbei ist. Da hat einer eine Granate geworfen. Ich weiß nicht von wo. Wenn wir da mal aufs Hügel rauf. Der von da hinten irgendwo geschmissen. Nein, Mann. Der hat den Hut. Oh nein, scheiße. Ja, Marcel. Immer höher. Top 10! Immer höher. Nichts anderes. Die Runde machen wir's. Und ist einer bei mir. 290. Ist er nicht bei dir? Ja, ist gerade da unten bei so einem. Irgend hinter einem Baum ist. Bin ich blöd? Ich sehe ihn nicht. Etwa auf 30. Auf 30? Da? Wirklich? Ja, nein, auf etwa, ja, dort vorne, ja. Genau. Ah, dort gesehen, ja. Es sind zwei, Achtung. Ah ja, da sehe ich einen. Komm schon, zeig dich nochmal. Zeig dich nochmal, der Sickel. Ah, fuck. Komm zu mir, komm zu mir. Ah! Fuck! Ist einer von hinten gekommen, glaub ich. Nein, ich bin vorne nicht weggeschickt. Aber die Fuck Top 10 haben wir erreicht, Mann! Ja, voll. Das ist doch tipptopp. Wie Nicht- oft seht ihr euch? Was? Ab und zu. Und Jungs sind jetzt Platz. Ich würde meinen Partner für lieber Zeit nicht sein. Wie oft seht ihr euch? Ab und zu. Jeden zweiten Tag. Hey Jan, du hast aber eine sexy Stimme bekommen. Ab und zu. So, hey, hallo. Kompliment für deine zweite Stimme, Mann. Merci vielmals. Ja, der Mensch hat zwei Ehrlich, habt ihr Seiten, jetzt noch weißt Platz für einen? Nein, Also, kein Platz für einen, ich glaube. Ah, kannst du für mich? was? Der Jan sitzt aus. Alles ist gut, ich bin da. Eine Runde, ja. Servus, hoi. Also, wer sitzt aus? Wer sitzt aus? Einer setzt sie aus. Also ich Einer. wär's schon wieder da. Also gut, der Jan sitzt Da aus. ist er schon wieder da. Also Jan, gang mal raus, hau ab. Ich gehe ich auch noch raus. Hau ab. Ja, wäre cool. Also dann können wir gleich zwei switchen. Also. Also dann lade ich noch den, ich lade schnell die Leute ein, die noch können. Wo ist er gewesen, da? Da und da. So, die Einladungen sind raus. Und ihr wisst, was das heißt, Jungs. Was heißt's? Top 10. Hä, wieso ist jetzt. Ich komme nicht raus. Okay, gut. Also, Rexboy, wer ist der Rexboy? ja, weiß ich auch nicht. Komischer Typ bei der Ex-Boy. Ja, so einer, der hilft. Ich kenne keinen Mensch. Mich nennt man auch der dreibeinige Kanalreiniger. Wow. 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 Shit. Shit. Moment, die kicke ich grad schnell raus, Mann. Nein, Spaß, Spaß. Wow, dreibeinige Kanalreiniger. Hast du in die zweite Klasse gehört, oder was? Scheiße. Ich habe selten etwas gehört, das so flach und Ja, der ist schon unterirdisch gekommen, der ist durch die Kanalisation gekommen. Widerspruch, Mann. Ich schwöre, da habe ich so gedacht, jetzt hol ich den Witz vom Jahrhundert raus, Mann. Ai. Ah. Und damit ihr noch eine gute Info habt, eine wichtige Info. Der Erich. Nein, der Erich meldet sich zur Präsidentschaft 2019. Darum bitte ich um eure Stimme im 2019. 4. März 2019 kann man abstimmen. Also ich wäre auf jeden Fall zuerst mal für eine Top-Donator-Liste. Die kommt, keine Angst, die mache ich mal. Das ist sogar versprochen. Jetzt haben schon Ansprüche, hä? Jetzt werden schon Ansprüche gestellt. Darum hat man Franken 50 Du, wenn man schon investiert. Geld ausgibt, dann muss man etwas bekommen, der Gottverdammt. So Jungs, es gibt noch eins. Military Base! Top 10. Oh, die Lia ist ja drin. Scheiße, habe ich gerne mitbekommen. Dann muss ich mich ein bisschen zügeln. So Jan, das mal verreckst du aber nicht gleich am Anfang weg, hast du gehört? Ich bin nicht mal bei euch in der Lobby. Yes, Janik. Janik, geile Sieg. Das ist unglaublich. Du Jan, könntest, Soll ich beantworten? Jan, könntest du Hat die... doch Ma so nervöse Finger, Mann. So, 3, 2, 1. Top 10! Das ist grad ein bisschen früh gewesen. Ah nein, es geht sogar. Wir können da noch früher raus. Ne? Du Jan, kannst du deine Mami nicht mal aus dem Zimmer schicken? Das ist deine Mami. Jan, Mann, du die Beweisung Dann noch. Zurückziehen, gell? Ja. Zurückziehen, Mann. Ja. Hey, du wirst lachen, aber das kannst du im Fall auf PayPal. Ich weiß, aber es scheisst mich an. Es ist zu kompliziert, gell? Das sind hure viel. Ich will es gar nicht wissen. Also, da sind ein, zwei Gegner haben wir da. Ich hab gesagt, ich stehe zu meinem Wort. Ach du Scheiße, ey. Jungs, jetzt sind kein Schiss, Mann. Das sind alles Opfer. Alles Opfer. Ja, Tim, Mann. Winner, Winner, Chicken, Dinner! Hey Jungs, ich habe schon Pistole. Schau, das gewinnen wir schon, das gewinnen wir schon. Ich habe schon Pistole. Hey. #Top10 Erich. Jede Runde Top 10. Jede Runde. Oh shit. Ist schon einer weg? Nein. Wer ist da angehittet worden? Nein. Ich. Irgendwo im. Der Hayes. Okay, ich komm zu dir, warte, weil ich habe eine Waffe. Ja, oh Scheiße, da kommt der Nächste. Komm zu mir, komm zu mir. Lauf einfach auf Der mich zu. Nächste. Lauf auf mich zu. Oh fuck, ja, es geht nicht. Da ist einer Scheiße, gegangen. scheiße. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Ich probiere, dass es so schnell kommen kann, wie ich kann. Oh shit, die Wäsche nehme ich aber noch mit. Schon zu spät, ja. Bist ganz Ja, weg. da war's nicht mehr. Fuck! Ja, voll. Was sind die anderen Jungs da? Ist egal. Schade, schade. Wer schießt von euch? Der Rex? Ich schieß. Okay, easy. Im Dach ist einer. Auf Das, wo gerade parallel zur Straße ist. Okay. Er läuft jetzt Drinnen, hinten Achtung, an, hä? aber Er ist da drinnen. Er ist da, wo ich bin gestorben. Unger, gell? Da innen ist er. Im rechten Fenster. Ja, ich pass auf. Ja. Dort, Ach, dort. Ja, komm. Genau. Fuck, ist er gerade abgehauen, die Sau. Rein, komm, nur noch rein. Wichser, hol ich mir jetzt. Oi! Oh, Wo dort ist ist er? einer. Achtung, da, links. Wow, shit! Jungs, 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 was machen ihr? Oh, shit, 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 hinter mir, er ist rein, er ist rein. Ich halte, warte, bleib da, komm zu mir. Gib uns Deckung, Rex. Dass er nicht rauskommt. Oh shit, okay. Ey, Alter, ich hab die Sau über 20 Mal gekitzelt, Mann. Es kommt einer von links, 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 links. Ah! Scheiße! Easy, easy, easy. Ist im Gefecht gewesen. Ist im Gefecht gewesen, Mann. Easy. Ah, Jungs, das war schon eine miserable Runde gewesen. Miserabel. Ja, gut. Gell? Jetzt kommen die Ausreden. Jetzt kommen einfach die Ausreden. Für das Spiel gibt es jetzt einfach keine Ausrede. PUBG-Shit, Mann. Also, geht nochmal. Da reissen wir besser. Jan, ist deine Mutter jetzt weg? In dem Fall nicht. Sagt alles. Muss sie noch Staubsaugen oder etwas? Muss. So. Bub, irgendein ist offscreen. Ich schenke dir so ein. Ich bin zu human, weißt du. Easy, easy. Ich nehm's zurück, ich nehm's zurück, ich nehm's zurück. Alle andrücken, alle andrücken. Wir nehmen das mit Humor. Ja, genau. Ja, in unserem gestandenen Alter. Gell? Genau, mit 55 kann man über das hinwegsehen langsam, gell? Mir hat sich das Spiel aufgehängt, Jungs. Ah. Ja, bei mir geht's auch nicht mit andrücken. Also, warte, ich gehe raus. Ich auch nicht. Ich gehe raus und lade nochmal ein. So. Ah, fatal Xbox Live Error. Geil. Ja, Tim, wir haben es leider nicht geschafft, Mann. Aber jetzt, ich garantiere dir, Tim. Ich garantiere dir, Tim. Die nächste Runde gibt's Ja. Top 10! Versprochen. Was machst du genau? Schaust du Porno? Ist das mein So, also ich lade ein. Schauen wir mal, wer wir einladen. Mal den. Also, dann mit Lemur noch einladen. Lemur, bist du da? Ja. Okay, gut, ich schicke dir nachher gerade die Einladung. Dann laden wir neu ein. Da, so. So, Jungs und Mädels, jetzt. Jetzt. Jawohl, Janik. Jawohl, Tim. Die Runde, die fucking Runde muss es einfach Top 10! Ja, huere Scheiße. Geh, Mann. So, Jungs, was ist los? Xbox neu starten. Oh, warte, musst du mich nochmal einladen, Erich. Also, warte schnell. Ich lade nochmal ein, ich gehe nochmal raus. Erich, lad heute jemand anderes ein, ich muss die Xbox neu starten. Der Hayes. Musst du mich nochmal einladen, Erich? Ja, warte schnell. Hayes, musst du neu starten? Da werden von euch schnaufen da so. Ja, voll, was soll das, Mann? Verdammte Scheiße. Böcke rausholen mit dem fucking Headset, oder wie? Also, ich lade nochmal ein. So. Die nächste Runde ist der Mischu nochmal dran, wenn wir die Runde durch haben. Einfach damit ich noch eine gewisse Regelmäßigkeit drin habe und alles ein bisschen fair bleibt noch. Irgendwann komme ich noch Hater-Kommentare über, dass ich nie einen eingeladen habe, Mann. Also Einladungen sind raus. Jawohl, der Jan muss noch rein. Jan, bist du da? Okay, der Jan. Junge, jetzt ist ja die Party auf Brettspiel. Ja. Der Mischu ist abgehauen aus irgendeinem Grund. Servus! Ich komme. Also gut. Ich komme. Also ich spiele noch eine Runde und dann switchen wir nochmal durch. Ich komme. Also gut, alle andrücken, Kinder. Oh, ich bin da. So. Jan, andrücken. Ich habe gedrückt, ich bin in der Lobby, Mann. Ja, aber bei mir ist noch kein Häkchen, Mann. Aber was ladet es bei mir? Was, Spiel? Oh Gott, hat da eine Bambusverbindung. Hey, lad mich nochmal ein. Jetzt bin ich wieder im anderen Game. Ah, mein ja, Gott. Mein, also. Ich lade alle nochmal ein. Ah, Kinder, mit euch ist das echt schwierig. Du nicht so hässlich. Das ist echt schwierig mit euch manchmal. Echt schwierig, Kinder. So, also. Da. So. Jetzt können wir annehmen. Ich muss wieder die DP28 finden, Mann. Die ist geil. Der macht so eine. Mischi ist jedes Mal wieder aus der Lobby raus. Harge, zack, Jan, was ist los? Also, wir laufen wieder wenigstens. Also? Also, warte. Also, ich verschicke nochmal Einladungen zum dritten Mal. Dann setzt du mal aus, Jan, in dem Fall, oder wie? Ich setze eine Runde aus. Also, easy. Easy. Also, dann. Oh. Ich habe die Xbox neu gestartet, das Scheiße. Also, dann machen wir das so. Da. Dann nehmen wir die Elite noch mit. Und direkt so. Einladungen sind raus, Jungs. Einladungen sind raus. Bitte annehmen. Es ist Aktion. 2,40 Franken pro Einladung. Kann sich jeder leisten. Wir nehmen auch Cumuluspunkte. Ja, schon für die nächsten 10 Jahre gezahlt, hä? Hä? Ja. Stempelkarte. Jawohl, Silvan. Die Runde, Mann. Top 10! Okay, das ist jetzt so flach gewesen. Ist okay gewesen, auch flach, aber besser als der Kanalreiniger. Warte, ich lüpfe gerade Füße. Besser als der Kanalreiniger-Witz ist es gewesen. Ja, das ist Ah, Jungs, Jungs, Jungs. Also, letzte Runde ist Platz 6 gewesen. Das heisst, die Runde muss es Platz 4 werden, mindestens. Oder Platz Oder Chicken Dinner. Also von Platz 2 habe ich langsam genug, weil den habe ich schon verdammt oft bekommen. Oh, die Batterien deines Controllers sind beinahe leer. Irgendjemand spielt da immer in einem Intim-Piercing rum, Mann. Silvan, du triffst den Nagel auf den Kopf, Mann. Auf den Kopf. Weil du weißt, dass es beim Erich nur Top 10 heisst. Ich liebe euch. Jawohl, perfekt. Perfekt. Schön, schön auf die Liebe. Ah, Kinder. Langsam macht's wieder Spaß, Jungs. Langsam macht's wieder Spaß. Das ist doch schön. Ja, das ist es. Das ist es. Es motiviert einen fast ein bisschen. Es sollte auch Spass machen am Samstagabend. Ja, wenn man sonst kein Leben hat, Mann. Ja, oder wenn man einfach zu alt ist, für den Ausgang zu gehen. Gell? Ja, du sagst es, mit 55 hat man den Ausgang langsam gesehen. Genau. So, 3, 2, 1, Top 10! So Jungs, das mal holen wir es. Das mal lassen wir uns nicht mehr wegficken, Mann. Also ich sehe da schon mal ein Squad. Ja, bis jetzt gesehen ist es nicht. Ah, fuck, da habe ich gerne her wollen. Scheiße. Ja, no. Ja, no. Einer läuft aufs große Gerüst. So, komm, da muss es etwas haben. Einer ist gegenüber auf dem Dach. Na, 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 na. Gut, die Hütte gehört uns in dem Fall, ha? Sehr gut. Ist auch gut. Voll. Nein, ich habe eine UMP gefunden. Hoi, hoi, ist der Hayes schon müde, oder wie? Genau. Schon ein bisschen. Ah, zack, ist los, hey. Es geht jetzt eine gemütliche Runde, weißt du, schnell. So. Und dann bin ich wieder fit. Aber eben, du hast es ja nicht gern, wenn man strategisch vorgeht, gell? Immer Vollgas rein, Mann. Immer Vollgas rein. Alles andere ist Mayo, Mann. Scheiße, kann man da nicht rauf. Finde ich gerade ein bisschen scheiße. Ich habe sich auch gerade gedacht, geht es da jetzt nie rauf? Ich habe die Stege gesucht, verzweifelt. Aber nicht gefunden. Au, ich stehe unter Beschuss. Komm rein, ja. Mach die Tür zu. Die Siechen haben da alle schon gelootet. Rex, hörst du mich? Ja, ja. Ah, bist du so still, Mann? Ja, Konzentration. Taktik. Taktik, da liegt Level 2 Weste. Gib dir. Ja, bei mir. Wo bist du? Du bist orange, oder? Ja. Nein, ich bin gelb. Wo bist denn du? Aha, du bist unten. Ich warte auf dich, Mann. Ruckelt's krass, Mann. Tu mal refreshen. Tu mal den Twitch refreshen, vielleicht tut's dann besser. Es hat gestern geholfen. Da drin. Dankeschön. Ist das aus alles schon ausgeräumt worden? Ah, Ah, shit. Schon gedacht, du hast mich verarscht, Mann. Sicher nicht, Mann. Hallo? Ich verarsch dich niemand, Mann. Was hast du Hat jemand von euch irgendwie Schmerzmittel oder so? Ja, Painkillers habe ich. Warte, komm da rein zu mir. Leg das am Boden. So. Merci. Also Jungs, die Zone ist ziemlich weit weg. Ich wäre mir das. Oh, da sehe ich einen auf 255. Ja, 260, ja, Ja. 210 ist auch einer. Ja. Hast du ihn im Visier? Zwei. Hast du im Visier? Ja. Ich schau, dass Einer ausgenockt, einer Nice. ausgenockt. Ich schau, dass ich da gerade kochen kann. Zwei ausgenockt. Perfekt, Mann. Wo sind sie? Ich sehe sie nicht mehr. Sind bei den Container. Ah, dort, ich sehe einen. Von Ja. rechts kommt auch wer. Ja, liegt am Boden. Ah, er ist wieder hinter den Container gegangen. Wenn wir raufgehen, stürmen. 2,45 sehe ich auch noch einen. Ist gerade einer rein. Oh, ich bin down, ich bin down. Ich komme. Komm hier abholen. Wo bist du? Auf dem Dach. Die Lemur muss auch schauen, gell? Wegen der Energie. Oh, ich bin unter Beschuss. Scheiße, Mann. Ah, Fuck. der Hure Wo? Von wo? Von wo? Ich habe nicht gesehen, von wo das geschossen hat. Oh, Scheiße, Mann. Das ist richtig behindert. Von wo hat der Wichser geschossen? Ja, no. Klau mal noch deine Sachen, wenn du etwas hast. Oh Scheiße, ich bin down. So, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit, das. Probier's dort. Können wir die Lemur noch heilen? Schaffen wir es? Was sind denn die Wichser gewesen? Wo hat er die KRX? Ich glaube, er ist auf dem Metallgerüst gesehen, aber ich bin mir nicht sicher. Oh, okay, ja, da schießt einer. Danke fürs Heilen. Komm schon, wo schießt er? Fuck. Wo schießt der Wichser? Ah, da unten ist etwas. Bei der Garage. Ja. Bei der Wäsche. Kommt auf mich zu. Probier helfen. Alter! Ah Gott, kann man da nicht übers Gerüst schiessen, Mann? Was ist das? Fuck, ich bin schon wieder down. Ja, easy. Easy, das ist nicht gewesen. Ah. Das mag ich da oben nicht. Das mag ich da oben einfach nicht, Mann. Wieso? Ich merke, da sind Anfänger im Spiel. Ich inklusive, Mann. Also, ja, komm. Du, aber so später Abend, so schon wieder die noch Runde Ding, hä? Ja, wann kommst du wieder? Ja, ich bin da! Ja, so, ja, dein Game tut ja nie, Mann. Ja, ich denke, wir können später noch Ding spielen, schnell, weißt du, Rainbow. Rainbow, können wir. Warte, jetzt haben wir, was haben wir jetzt? Jetzt haben wir 11, sagen wir um 11:30. Du machst das Gleiche, passe mir ja. Oh, ja. Hä? Ich füge mit dir, komplett. Du kannst mit mir machen, was du willst. Weißt du, du zahlst mir Geld und ich darf machen mit dir, was ich will. Ah ja, das ist Ali, Mann. Ja, machen ja gewisse bei der Dominas auch, oder? Ja, alle andrücken. Ja, ich will dominiert werden von dir, Erich. Ja. Ey, aber das kostet ein bisschen mehr. Das kostet ein bisschen mehr, Mann. Das kostet ein bisschen mehr, Jan, Mann. Es gibt nur ein Codewort, Erich. Top 10! Top 10, Mann! Du sagst es. Also, alle in der Lobby andrücken. Lia, andrücken bitte. Ja. Im Chat sagen schon, jetzt muss ich live besser fressen, weil ich die Top 10 nicht erreicht habe. Das sind Schlingel unterwegs im Chat. Da sind Schlingel unterwegs. Dem muss der Erich Einhalt gebieten. Indem ich den Kommentar einfach like. So. Swiss Mowgli, schon Xbox, Mann. PUBG, joinen, du weißt. Immer willkommen, Mann. Immer willkommen. Solange wir irgendwie das zu regeln bringen, dass man ein bisschen auswechselt, Mann. Bah! Einfach joinen, Mann. So. Die Runde wird mit der Rückhand penetriert, Mann. Also normalerweise, Mowgli, bin ich am Freitag und am Samstag online, also am Streamen. So, das gibt es Military Base. Das könnte sogar noch Military Base geben. Kommt durch, er kommt durch. Ah, mal, das tut, Mann, das tut. Also Jungs und Mädels. 3, 2, 1. Top 10! Top 10! Nein, bei mir springt. Ja, das war ein herziger Top 10 gewesen. So, hören mich alle? Elite, hörst du mich? Jawohl. Okay, der Rex hört mich auch in dem Fall. Rex ist richtig ruhig heute, Mann. Ich habe das Gefühl, der ist krank. Nein, alles gut. Taktik, Konzentration. Haben wir die zu fest beleidigt, Mann? Nein. Bist du sicher, Mann? Ja, Mann, das nehme ich schon zurück, Mann. Ich will nicht, dass sich da Leute schlecht fühlen, Mann, wegen mir. Oder wegen meiner überbösen Community. Ich bin doch kein Pussy, Mann. Ja, das hast jetzt du gesagt. Ich habe gesagt, ich bin kein Pussy. Also ich nehme mal ein Auto. Ja, ich segle gerade zu einem Auto. Sind ja hinter mir? Ah nein, ihr sind am Fliegen. Ja, ich bin schon lange an der Brücke gefahren. Also ich habe hier gerade ein Auto, ich komme nachher gerade. Im Chat schreibt gerade noch einer, der Sven hat noch eine Xbox zu kaufen. Wer braucht noch eine? Guter Preis. Sven mache guten Preis. Was Xbox? Xbox One X? Weiß nicht, Sven, was ist für eine Xbox? Etwa Xbox erste Generation oder so, ja. Wahrscheinlich, Mann. So, Kinder, jetzt. Milibase, Looten. Und da! Ohne Kompromiss, Mann. Du, wo fahre ich da eigentlich durch? Scheiße, ich bin falsch gefahren. Fuck! Das auch noch. Das auch noch. Also vorne links. Vorne links. Also Sven hat One S zu verkaufen. In dem Fall kein Interesse. Völlig zufrieden mit meiner Xbox. Was hast du, One X? Nein. Okay. Xbox One, Call of Duty Edition. Okay. Frag mich, wie man mit der zufrieden sein kann, aber okay. Nein. Die haben einen Buggy. Egal, komm, wir fahren einfach. Einfach in die Millibase, wir müssen ja looten, Mann. Schau, der Kreis geht eh schon fast zu in 3 Minuten. Also ich hab's direkt vors Haus geschafft. Ja, Mann, ich hab's gesehen. Krass. Krasser Sieg, Mann. Echt. Ich hab's auch geschafft, aber ich hab gemeint, ihr geht nicht auch wieder drauf und nicht so egoistisch sein. Ich dort stehen. Schön am Tiplexen, schön. Dann läuft das so. Der Rex weiß, wie's läuft, Mann. Er weiß, wie's läuft. Er ist ready geboren, Mann. So, kommen wir jetzt so langsam mit Millibase. Easy, if a man loves a woman. Der Justin klaut uns wahrscheinlich jetzt schon alles Material weg, oder? Hey, sorry, wenn dein Töpfchen ein bisschen schneller ist als mein Jeep. So, ich gehe jetzt so schön an meinen Erik, Spot. hol deine Earthquake an. Echt? Brauchst du sie? Ist so, Mann. Ja, Mann. Nein, ist so. Warte, ich komme gleich zu dir. Und schon zu mir. Ja, bist du aus dem Weg. Ah, du bist im hinteren Block, hm? Aber wenn du eine Karabiner findest, grüß mal. Ja, sicher. Karabiner mag ich eh nicht so. So. Wo ist sie? Im ersten oder zweiten Stock? Ich habe sie bei mir. Ah, geil. Ich komme zu dir, hä? Ah. Sie Ah. liegt da oben Mist drüber. Baby! Oh, du hast gerade nochmal einen. Tobias, im Auto habe ich kein Radio, aber ich habe einen Walkman bei mir. Warte, ich schalte ihn extra für dich einfach mal schnell an. Ding, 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 ding. So. Ja, der Rex hat da eh schon alles gelootet, da muss ich nicht mehr schauen. Da muss ich nicht mehr schauen, Mann. Gründlich bin ich. Ja, Mann. Nichts mehr gefunden, einfach nichts. Also ich habe einen Rucksack Stufe 2 gefunden. Hat natürlich übersehen. Scheiße. Ja, kannst schon einen. Da hat Erich wieder nicht genau geschaut. Ah, da habe ich einen. Yes. So, leere mal die Garage leer, Mann. Das haben wir schon. Viermal Visier, das gefällt mir sehr gut. Das gefällt mir sehr gut. Herrlich. Herrlich, wenn man so schöne Sachen findet. Ah! Das passiert nur, wenn man das Pfeifeli auf links gerichtet hat, Jungs. Nur wenn man das Pfeifeli auf links gerichtet hat, ich sag's euch. Wer fährt da mit dem Auto rum? Ich? Ah, okay. Jetzt hast du fast kein Leben mehr. Weil vorher auf mich geschossen worden ist. Auf der Basis, oder? Hä, ja. UMP liegt bei mir. Bei mir liegt auch noch M16. Das brauchen wir nicht. Was haben wir sonst noch? Das liegt da nicht mehr viel. He? Sonst liegt da. Sven, die Frau weiß ganz genau, wenn das Pfeifeli auf links gerichtet ist, ist bei mir Gaming Time. Dann ist bei mir auch Aiming Time. Wenn das Pfeifeli auf rechts gerichtet ist. Uff. Uff, das will ich lieber nicht erzählen, Mann, weil. Puh. Da werden deine wildesten Träume wahr, ich sag's dir. Das Gefühl. Was haben wir da noch nicht? Ist da jemand am Schiessen? Ich glaube, da zieht jemand den Boden auf, kann das sein? Wer braucht eine Bratpfanne? Ich. Da bei mir ist. Warte mal, wo bist du? Grün, da. Ich komme zu dir. Wir müssen dann langsam los, gell? Bam, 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 bam. Danke. Die, die das Pfeifli nicht nach links gerichtet haben beim Gamen. 5, 6, die noch braucht. Ja, ich. Ja, ich tue doch sicher etwas. Die, die das Pfeifli nicht nach links gerichtet haben, die werden es nie in Top 10 schaffen! Nie! Das ist einfach eine Grundregel. Wo bist du, Rex? Ah, da hinten. Da. Ja. Ah gut, der braucht schon mal das Auto, das ist perfekt. Oder auch ein bisschen Silbermunigen. Hammer, danke. Ist 556er schon raus tun? Nein, ist schon nichts. Ja, wir kommen gerade, Ah, ich. Also gut, komm, fahren wir, scheiße. Ich gefragt, ob du mir kannst gehen, Alter. Aha, sorry, nein, ich meinte, du willst mir gehen. Nein, wir haben das so falsch verstanden. Ja, ich kann dir ein bisschen gehen nachher, ein bisschen kann dir schon gehen, Mann. Okay. Sven, es wird eher mal Zeit, dass du mitspielst, Mann. Statt Pfeifeli Fragen zu stellen, Mann. So, wer fährt die Elite? Oh, das ist gefährlich. Wenn die Elite fährt, ist es immer gefährlich. Die Elite hat das nie so im Griff. Nie. Ja. Ich fahre ja auch vor dem Baum noch in den Baum rein, oder? Ja, du weißt, wieso ich das gemacht habe, damit wir gleich bremsen sofort. Yeah. Das war die Idee dahinter, Mann. Das war genau die Idee dahinter. Ja. Ah! Du Erich, mit was für einem schönen Auto fahrst du da zum Raff? Mit was für einem schönen Auto? Ja. Ja, also in der Garage steht mein Testarossa, aber mit dem kann ich natürlich nicht das Raff fahren. Das Raff. Ja, genau, ja. Das Raff. Das wäre auch geschickt. Das Raff fahre ich mit einem Puch Maxi. Mit so. Hast du noch so Bändel am Lenker? So. Ja, Mann, und einen Fuchsschwanz. Ja, genau. Alles montiert, Mann. Ich weiß, wie es geht, Mann. Ja, das ist ganz klar, dass das so ist. An der Mauer hast du nichts zum Heilen. Was? Hast du nichts zum Heilen? Da. Raus. Ah, warte, Justin, ich geb dir noch 556er, komm. Ich geb dir noch 556er. Ah, danke. Moment schnell, ich bin dran, So. So, Jungs und Mädels, weiter geht's. Weiter geht's bei der Faschingsfahrt. Ich steige gerade ein. So. Ich würde den nicht mehr nehmen. Da einer steht einer auf dem Volltank. Okay, nächstes Mal. Oder machen wir 2-2, fahren wir separat, komm, ist gescheiter. Wir nehmen schon den Volltank. So, easy. Go, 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 go! Ich merke es, es gibt wieder Top 10. Ich habe zwar noch keinen Kill gemacht, aber ja. Servus! Top 10 habe ich gehört. Ja, das muss aber ein bisschen energischer kommen, Grizzly. Gut. Und zwar Top 10! Top 10! Jawohl, schau, der Jan nicht verstanden, der Jan weiß, wie es geht. Hast du keine Nachbarn? Nein, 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 hey, der Erich. Ein Haus sagt man dem. Ja. Da muss man sich nicht um seine... Warte, dort ist ein Flugzeug. Oder was? Dann zum Loot. Ja, voll. Ich markiere es euch. Ah nein, ich kann es nicht wirklich markieren. Ich sehe es euch. Ja, bist du im richtigen Auto? Schau mal, die reinfahren. Oh, der Ex-Mann. Oh, ist ja klar gewesen. Ist ja klar gewesen. Ah. Ja, bei mir auch, er ist bei mir einfach durch Gebäude durchgefahren. Bei mir ist gar nichts. Oh, verfickt. Jawohl, Alexander, du sagst es. Ja. Top 10! So, wo ist das scheiß Ding, hä? Oben noch immer. Keine Ahnung wo. Jetzt liegt auf dem Berg oben gelangt. Ja, warte, ich schaue ein bisschen um. Okay. Bis jetzt sehe ich es noch nicht. Fahren wir ein bisschen weiter geradeaus. Ja, der Ding. Wo ist das scheiß Ding? Wo ist der Rauch? Siehst du auch einfach nie. Das hat eine viel grössere Rauchfahne. Ja, voll. Man sieht keine Scheiße so. Vorher wird geschossen, habe ich etwas gehört. Echt, die habe ich noch nie gespürt, Mann. Fuck, man, wo ist die scheiß Truhe her? Ahnung. Ja, nun fahr irgendwo. Ist sie eh schon leer. Ja, fahr in den Shelter, komm. Nein, gut, der Shelter. Warte, da ist gerade ein Auto gewesen, hä? Ah. Warte, fahr. Puh. Fahr auf den Punkt zu, du gesetzt. Nein, fahr auf die Farm, ja, neben dem Shelter gesetzt, aber der Shelter ist eh schon leer. Weil ich bin eigentlich noch überhaupt nicht ausgerüstet. Ich auch nicht, ich nur Karabiner. Da, Achtung, da ist einer. Halt da, den holen wir. Ist glaube nur einer. Der schießt schon, Wo ist er? Er ist in der Garage gewesen. Oh. Von wo schießt da einer? Gottverdammt. Wow. Ja, ich hab grad schiessen. Wow. Okay. Okay. Ah ja, die will wiederbeleben, jetzt bist du schon weg. Ja. Easy, mach weiter, Mann. Fuck! Oh, nice. Nice. Beide weggeholt, Mann. Wow. Wow, die treffen ja gerne nicht, Mann. Die treffen ja gerne nicht. Was, das nehmen wir mit. Nein, scheiße. Alle mitgenommen. Nein, eh nicht. Mitgenommen habe ich. Doch. Das ganze Team ausgerottet, die haben noch HG so Ah, fuck, Mann! Ich hab vergessen zu quittieren. He? Ja. Also. Im Ziel oder kein Treffer, he? Jetzt schauen wir, wie Sport das wir haben. Also, Viertel ab. Das gibt genau noch eine Runde. Es gibt genau noch eine Runde. Ich lade mal ein. Papa Erich ladet ein, Jungs. So, Grizzly, hast du Bock zum Mitmachen? Gerne. Easy, also. Ich tue uns duschen. Okay, cool. Cool, also dann mal der Grizzly. Jan, bist du ready? Ja, ich bin da schon im Rainbow nicht zu warten da. Okay, also dann willst du nicht. Dann machen wir da nochmal. Kannst du noch jemand anderes nehmen? Easy, also ist eh die letzte Runde. So, Einladungen sind raus, Jungs. Ja. Und ich erwarte nicht. Ist ja da der andere auch mal eine Chance geben, gell? Ich erwarte jetzt die Runde, es regt mich langsam auf, die Runde. Wir haben erst einmal Top 10 geschafft. Wir müssen doch noch mehr Top 10 schaffen. Hure Siech. Alle andrücken, bitte. Ey, also dann gehe ich wieder aus der Party und schaue wieder beim Stream weiter. Ist Passt, gut? Cool. Danke dir fürs Mitmachen, gell? Ciao. Gerne. Mach's gut. Ciao. Salut. Tschüss. Ah, der Hayes muss noch andrücken. Wir haben wollen wir auch wechseln, dass die letzte Runde ist, was ich gerade spiele. Was? Nein, ich bin da in der Lobby, weißt du. Ja, natürlich. Ach, bist du der Ja, Oli ist eh die ganze Zeit dabei. voll. Warte, was, nochmal. Ah, Raffu, ja. Schon noch da. Schon noch da, aber ich gehe jetzt etwas anderes gehen, wenn ihr die letzte Runde spielt. Also, ab dem halben. Nächste Wochenende wieder. Ab dem halben spielen wir Rainbow Six und dort können 5 mitmachen. Ja, das habe ich nicht. Dann kauf's schnell. Ja, kauf's. Kauf's schnell, Mann. Der Jan zahlt's dir. Kann ich es auf WOG digital kaufen? Ich glaub schon. Ist gut, komm. Der Jan schmeißt um sich mit Geld, Mann. Geldschisser. Sven, was ist denn Game Attack? Was ist denn Game Attack, Sven? Ja, du. Er muss mir immer den Game Attack durchgehen. Sonst, ich check nicht, wem sein echter Name zu welchem Game Attack gehört. Leider. Kann man es auf WOG digital kaufen? Weiss es einer von euch? Ja, im Store kannst du es kaufen. Ja. Ja, aber digital, weißt du? Digital habe ich es auch. Ja, wieso kaufst du es nicht über Xbox Live? Ja, beim Xbox Store. Gell, kaufst du über Xbox Ja. Store? Nein, ich hab kein Das ist Guthaben digital. drauf. Ja, und bei WOG. Willst du Verrechnung oder was? Ja, sicher. So, Jungs, Millibase. Ja, voll. Oh, Ja, das nein, kann man. gar nicht gut. Oh nein. Ja, man kann es nur, wenn man 3, schon besser 2, Das wird 1. Ja, voll bin ich. Kann man es nicht. Easy! Rico geht hier machen. Hey, Bulldog. Leck du mir. Ich muss jetzt schon ziehen, das längt niemals. Bulldog, ich hatte ja vorhin 2 Sessions drin gehabt, oder nicht, Mann? Scheiße. Ich kannst nicht Party joinen, Mann. Join einfach Party, wenn du kannst. Okay. So, Jungs. Ich zieh's mal schön hierher. Ich zieh's schön hierher. Bam, dun, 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 dun. Also, Jungs, das ist die letzte Runde PUBG. Habt ihr gehört? Das muss jetzt einfach eine Top 10 Platzierung geben. Kontrollieren nochmal, ob wir das Zipfel nach links gerichtet haben. Oberschenkel abtasten. Oh, bei mir sieht es schon mal gut aus. Mir sieht es schon mal gut aus. Das ist auch herrlich. Herrlich! Ja, Rexboy hinter dir kommen gerade ein ganzes Team. Was hinter mir? Mit dem Rexboy. Oh ja, ich seh's jetzt. Gang in Sicherheit, Rex, Mann. Schön. Weh, du verreckst wieder am Anfang, Ah, Mann. bitte, Mann. Geh in Sicherheit, Mann. Verreckt nicht Da einfach. sind sie schon drin. Alle schön safe. Alle schön safe gamen. So, was haben wir da? Okay, da haben wir alles schon rausgesucht. Hayes, wenn du Tschüss brauchst, ich habe ein paar, gell? 556er. Weil dort sollte, glaube ich, M16 reinliegen. Ah, schade, die habe ich nicht gesehen. Ich muss versuchen. Da liegt ein Mini. Ja, komm, Mini. Bei mir liegt ein SKS mit Tschüss. Okay. Da in der Garage, wenn du rausgehst aus dem Gebäude. Bei mir. So, schauen wir noch, ob wir was haben. Auto haben wir da leider keins. Die anderen zwei Jungs sind noch safe, der Rex und der Grizzly. Ja. Perfekt. Beide noch. Also, wir machen uns auf den Weg. Es gibt halt wieder eine Wanderrunde da. Das ist doch kein Auto, Mann. Ich brauche ein Auto. Gott, verdammt sicher. Dun, dun, dun. Ah, wieso ist das so scheiß wenig Fahrzeug? Kann man das mal einer erklären? Fuck man, den Säckli halt. Den Säckli halt! Ah. Ah, da vorne wäre ein Jeep, ha? Ich folge allem da. Ist Grizzly, bei dir ist glaube ich auch ein Jeep, wenn ich das richtig sehe, oder nicht? Mal, bei dir ist gerade auch ein Jeep. Ich wollte schon schauen. Ja, genau. Richtig. Also holen wir den. Verdammt, es laggt wieder wie Sau. Wir sind welche im Haus. Bei dir, okay, wir kommen nachher gerade her. Wir holen den Jeep und kommen gleich zu dir. Hayes, hast du Munition? Ja, 30 Geschosse, aber nur. Ah, warte, wie viel habe ich? Ja, also ich gebe dir noch ein bisschen, komm. Oh Gott, muss man da jetzt wirklich einmal drücken da? Das ist ja voll lächerlich. Achtung, kann sich nur noch um Stunden handeln. Jetzt. Merci schön. Also, Rex, wir kommen gleich zu dir. Sie sind jetzt draußen. Wir fahren gerade zu dir her. Warten wir auf den Hayes. Go, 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 go! So, Mann. Wo draußen sind's? Sind gerade vor dem Eingang. Also holen wir die Wichser. Jetzt laufen sie wieder rein. Einer läuft stark rauf. Ach so, drin. Ich mein bei dir. Ich habe keine Munition mehr. Ich nächste Wochenende auf die Liste. Jetzt zocke ich dann ein paar Mal mit. Was sagst du? Ich will jetzt noch kurz zu. Das Easy. kommt immer auf Donation drauf an. Ja, das weißt es. Genau, stimmt. Ja. Nein, easy, kein Problem, Mann. Dann verabschieden wir jetzt. Passt, mach's gut. Danke dir fürs Mitzocken, gell? Hey, Reffo, bis dann. Ja, schön. Ja. Schön, schön. Ja, ebenfalls. Ja, ist echt romantisch gewesen, ja. Ist wirklich romantisch gewesen. Ist wirklich romantisch gewesen, ja. Nächstes Mal nehme ich noch ein paar Dorfkerzchen mit. Ah, das wäre schön, das wäre wirklich schön, Mann. Das wäre wirklich die Atmosphäre noch ein bisschen steigern, Mann. Geil. Ah, ich weiß noch. Oh, ich bin down, ich bin down. Ich bin wieder down. Down, down, down! Einer down, zwei down. Ich nehme schon noch Handschauen mit nächstes Mal. Ja, das ist geil. Sebi ist geil. Das ist geil. Ja, der auf dem Dach hat im Visier gehabt, aber er hat mich zuerst verwünscht. Danke dir. Wenn ich noch bandagieren, das schnell. Ich habe schon erledigt. Geil, nice, nice. Also, schön, nice. Nein, bin noch grad dran. So. Gehörig bandagieren. Oben ist einer, der ist gerade dort. Ja, shit. Gut, ich han down, ich komme. Ich han down den anderen. Ich komme. Unten ist noch einer bei der Stege. Gerade vor dir, Grizzly. Ja, schön. Oh, wäre nice, wenn wir jemanden holen könnten. Ja, ich bin dran, Ah, scheiße. Ah, ich bleib hängen. Ah, Mann, sorry. Super, ich bin wieder raufgekommen. Ah, das ist... Schade, Mann. Schade, Mann. Merci, Erich. Ey, kein Thema. Tut mir leid, sorry. Hey, Justin. Kein Ding. Nächste Woche Ja, easy. wieder. Easy, Schön, geil, schön. Mann. Mach's gut, gell? Also geht jetzt noch ins COD, weißt du? Easy. Schön zusammen. Ciao. Justin, du hast Rainbow Six installiert jetzt, oder? Ja. Voll, dann machen wir nachher noch Session dort, ist gut. Geiler Scheiß. Ja, ich geh schon mal rüber. Easy. Hey, bin schon drin. So, da bei mir liegt der Zweifach-Scope. Eine Stück gegenüber dem Fenster. Gesehen. Komm, der Schwanz. Zeig dich. Ja, komm, komm, komm. Ja, Bitch! Nicht mit mir, Mann! Nicht mit mir! Das Spiel ist noch am Starten. Ah, easy. So, langsam müssen wir losfahren, habe ich irgendwie das Gefühl. Was hat der noch? Das nehme ich mit. Oh, M4. Oder Heiss, hast du etwas zum Heilen? Aber leider nicht, ich bin etwas am Suchen. Aber warte schnell, ich gebe dir gerade etwas. Super. Ich hoffe, wir sind nicht die Letzten und dann verrecke ich nicht, wenn ich es dir bringe. Ja, wir müssen langsam für die Zone schauen, Mann. Wir müssen weg. Ah, fuck. Ja, ich leg das gerade unten. Hat jemand ein Auto irgendwo? Bist du da? Merci vielmals. Da aussen ist ein Chip. Wir sind doch mit dem Auto gekommen, oder? Ja, da aussen Ja, liegt also ein Chip an der Straße. Wir müssen aber pressieren, Mann, sonst bin ich Oh, weg. shit. Hayes, Ich muss Hayes, noch heil dich, Hayes, heil Genau, dich. ich bin dran, ja. Oh shit. Wo ist der Circle? Fuck, ist ziemlich weit weg. Bei mir, ich leg dir nochmal eine Erste-Hilfe-Tasche an, gerade bei mir. Ja, merci Für vielmals. nachher dann. Safe langt. Okay, bitte. Oh. Super, merci. So, jetzt Vollgas geht zurück, Mann. Scheiße, ich hoffe, ich schaff's noch. Hast du eine Tasche? Nein, eben nicht. Also, warte schon anhalten. Nein, warte, lass uns noch Warte weiterfahren. eine, Das ist meine letzte. Aha. Und dann machen wir Probe. Scheiße, ja. Ah, Fuck. shit. Also, warte, ich halt schnell an, dann kann ich mich heilen, dann kannst du mir's geben. So, nehme ich das schnell. Gut, easy. Autoradio anschalten. Ja, du singst ja gerne, Isotti. Ja, sicher, Mann. Willst du was hören? Ja, aber nicht gäng das Gleiche, mal etwas anderes. Ja, ich habe nur einen Song. Warte, Rexi. Oder warte, kann ich noch einen anderen? Ah, mal, genau. Killing me softly with this song. Killing me softly with this song. Telling my whole life with these words. Killing me softly with this song. Ah, herrlich. Kanon, hä? Sehr schön. Schöner Kanon und Duett. ist das gewesen. Herzerwärmend. Ja, sechs, aber wir brauchen nur noch die Aufkürzeln. Wie es der Jan gesagt hat. Ich muss das Unterhösli wechseln, das ist so schön tönt. Ja, das glaube ich dir so gern. Darum habe ich erst gerne keine an. Ich hocke eben mit meinem nackten Viertel auf dem Ledersessel. Ich lege aber noch den Badmantel, dass ich nicht ganz nackt drauf bin. Ah, nein, das gibt's bei mir nicht. Es ist so, Das dass gibt's ich nicht bei auf mir das Essen laufe. Ding, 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 So, wie viel leben bei euch noch? Noch drei. Bulldog. Ja, das ist Komm in die Party rein, wenn du Rainbow Six hast, Mann. Dann wir wechseln nach dieser Runde auf Rainbow Six. Dun, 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 dun. Ah, scheiß. Red. Jo, toll. Ach, Ja, rote Zone ist egal, trifft einen eh nie. Nur irrelevante Streamer sind schnell für die Bombing Zone. Ja, Mann. Ja, Mann. Aua, Aber ich hab's aua, jetzt wirklich aua, noch ah, okay. Okay. Mo, das war ein schneller Schluss gewesen, ha? Ja. Das war ein schneller Schluss gewesen, Jungs. Immer ruhig. Also, So. es soll niemand mehr sagen, dass ich nicht Auto fahren kann. Gell? Nur, dass das klar ist. Ach, Jungs. Ihr kostet noch Nerven. Es ist echt so. Ja, schade. So, jetzt wird auf Rainbow Six gewechselt. Tactical Shooter Time. Also Erich, komm, für dich jetzt noch Platz, dann sind wir da voll. Oder? Ja, es ist am Aufstart. Du weißt schon, wie lange es braucht. Brauche ich noch mal ein Ja, bisschen das ist 80s Music. Oh ja, jetzt müssen wir noch gewinnen, weil das Game einfach zu einfach Aber hat ist für trotzdem uns. Spass gemacht. Ja, mit dem Erich ist es eigentlich lustig, gell? Was? Ich hab nicht verstanden. Weg. Du, bei dem Rainbow Six, wenn wir den 3 Jahres passen, hat man jetzt hier alle Maps. Alle DLCs meine ich. Nein, du kommst nur alle Leute über von dem dritten Jahr Dings irgendwie. Okay, und DLCs muss man kaufen? Schnell. Auch aber DLCs gibt's gar keine, oder schon? Ah, das sind immer gratis gewesen, DLCs mit den Maps. Maps sind immer gratis. Ne? Ah, hab ich gerne gecheckt, Hab ich mal Mann. gemeint. gehabt. Ich gemeint, Der Schleifer, der Scheiße. ich gemeint, die hätten mal gezahlt dafür. Vielleicht hat mir auch einfach einer beschissen. Du kommst nur, wenn du den kaufst, kommst du die neuen Operator über, die jetzt kommen. Easy. Also, wer haben wir alles drin? Bulldog ist drin, oder? Ja. Ja, wir sind komplett. Wir sind komplett. Hammer. Also Jungs, dann wünsche ich einen schönen Abend. hä? Ey, danke dir fürs Ja, Mitzocken, schönen gell? Man Mach's hört gut, sich. Mann. Mach's Ja, gut. merci auch. Ciao, Ja, Mann. man hört sich. Schönen Abend zusammen. Ciao. Mach's gut, gell? Ciao, ciao. Hab dich lieb. Und immer dran denken. Top 10! Absolut. Und- Niemals kann man das vergessen. Und immer ein Kondom benutzen. Oder oben Oberschenkel. Oder wichtig ist nicht dreimal drum herum. Über die Schulter hängen ist meine. Also ich bin auch, hä? Hat mich gefreut. Hey, mach's gut, gell? Ciao. Mach's gern wieder mal, gell? Ciao. So, dann ist ja jetzt nur noch der Kern da, hä? Party zu. Du Party zu. Alter, plötzlich kommen sie einfach alle. Ja, es ist echt. Gerade ein bisschen überfordert gewesen. Hey. Warte mal schnell. Tony ist noch Panzer die Wand aufzureißen. Hey, Elite. Elite, Ja. du sagst Pfeife, ein Gruß vom Ghost. So gross Druck, er ist Spaß. Ganz höflich. Hat jemand Rüstungen hergelegt? Nein, nicht. Ja. Immer Rüstungen dabei. Du kannst auch noch eins hitten. Nein, scheiße, das habe ich gerne wählen. So, das machen Er wir hat so. einen Gruß gesagt. ja. The Ghost. Ja. Also der PJ Malle. Eben die Alter, wer hat da eine Gasmaske an? Hallo Erich, Erich. Erich. Hoi, hoi, servus. Ja, freut mich. Erich, Erich, Freut mich, hey, es freut mich. Hey, au, lass mich in Ruhe. Nein, ja, es tut weh, aua. Verwaltigung da. Kann ich hier durchs Fenster schießen? Ja, siehst du schon auf da? Nein, du kannst da nach den auf den Tank runterschießen. Geht zu. Sind die überhaupt schon am Angreifen? Ja, sollte. Eigentlich sollte man ja hure ruhig sein, damit man die anderen hört. Ja, voll. Ja. Oh, bei mir kommt da SMS rein. Ja, mein Handy läutet. Mein Handy läutet. What the fuck, ich hab gerade einen Headshot bekommen. Hey. Rex. Warte, ich muss da SMS schreiben. So. Warte, ich komme, ich komme. Ich kann abstellen. Scheiße, ich komme da nicht raus. Einmal, warte, ich komme, wenn ich irgendwie. Ich komme. Wo? Am Boden. Immer noch. So, die Elite holen wir doch wieder. Achtung, sie kommen da gerade irgendwo, schießen. Markiert. Da, Achtung, Achtung, er schießt das Ding. Was? Von wo hat mir einen gehabt? Das check ich einfach nicht, Mann. Wie geht das? Wie geht das? Schau dir das an, Mann. So viel sieht man von den Pisser. So viel, Mann. Ah! Jungs. Ja, eben. Die erste Runde müssen wir schon gewinnen. Ja, Mann. Sonst heisst es schlecht für da oben nachher, Mann. Sonst heisst es einfach schlecht. Jetzt konzentrieren. Konzentrieren. Ruhig bleiben. Und kein SMS schreiben während dem Gamen. Genau. Da denke ich an dich. Dann machen wir das alles. Easy Headshots, Mann! Headshots! Zack! Scheiss Game, echt! Ja, so einen coolen Charakter. Verdammt, welcher ist der beste Charakter, den man kann haben? Ja, keine Ahnung, Mann. Keiner. Er hat einfach jeder eine andere Fähigkeit. Gibt's irgend so einen teuren Sieg, der alles kann? Aber er ist halt teuer. Ja, Mann, gibt's das? Ich habe nämlich Geld bekommen heute. Es gibt schon teure Siege. Ja, einer, der überrissen teuer ist, aber einfach überrissen gut ist. Genau, einfach wo alles wegrasiert, Mann. Ja. Gib mir Geld, bringt nichts, wenn man nicht kann spielen kann. Mal, sicher, Mann. Weißt du, einer, der irgendwie God-Mode hat, schon von Anfang an. Ja. Hey, wir können sie uns sehen, sie schon wieder aus der Lobby raus, weißt du. So wie im FIFA. Wenn du so ein berissenes Team hast, dann ist es verpissen sie sich auch. Man spielt ja nicht FIFA. Ja gut, das stimmt. Also FIFA ist da schon ein bisschen... Wenn wir FIFA-Spieler dabei haben, an dem liegt es einfach. Hallo, hallo, hallo. Das war ein Beispiel gewesen, hä? Ist ja ziemlich schlecht. Hast jetzt gerade viel über dich ausgesagt. Viel über dich ausgesagt, Mann. Ja, nein, einfach ein Spiel gerne, wo man Geld ausgeben kann. In FIFA geht das einfach hure gut. Dann kannst du Star Wars auch gamen, Mann. Nein, ich will noch nicht pennen, verdammt. Ja, das Leben hier, ich muss gamen. Hey, hey, bin gerade als Anfang. Natürlich nicht. Hey, bin ich auf dem Kopf? Ja, Mann. Ist schon ungewohnt, Mann. Fuck. So, komm, wo ist er? Ich hab doch gar nicht gesehen. Oh, sorry. Boy. Holy shit, das war jetzt gerade ein bisschen knapp gewesen, Mann. Hallo, ich will da runter. Nein, Scheiße! Er hat mich gerade gesehen, als ich die fucking Scheißgranate reingeworfen habe. Jungs, komm. Holt's. Ja, der hat mich gesehen, der hat mich eindeutig gesehen. Hart. Oh wow, was ist das? Holy shit, was. Nein, auf Burst gehabt. Wer ist das? Wer ist das? Elite, was ist denn du für ein Shotgun, Mann? Oh, komm, holen. Achtung, es sind aber noch zwei Leben noch. Zwei Leben noch, gell? Oh, jetzt. Schieß mal. Hey, mit Waffen! Komm, jetzt kannst du ihn holen, komm jetzt! Nur noch einer! Ah, nur noch einer ist! Nur noch einer gegen einen, komm! Jetzt wird's spannend. Oh! Du hast ihn gerade gesehen, Mann! Du hättest nur noch müssen abdrücken. Der hat gegeben, Mann. Ja, ich hab ja auch. Nur noch. Pah! Fuck, Mann! Matchpoint schon, das geht nicht, Mann. Das müssen wir jetzt nochmal That's reissen. because Jesus Christ is my name. Das müssen wir jetzt wiederholen. Und nachher tue ich mal ein bisschen Geld investieren da in das Game. Hey. Nachher kaufen wir den härtesten Typ. Ah. Aber der allerhärteste kaufe ich mir dann, Mann. Oh, aber beide Dürfen zusammen, einfach ja. nicht Ja, alle aber gleich nehmen, gehörig. sonst kann man sie nachher nicht nehmen, weißt du? Ja, ich weiß. Das müssen wir ja decken, ha? Okay. Und das verstärken. Ich Nein. kann mit meinem Charakter kann ich hure Scheiben da in die Metallwände reinmachen, das ist schon noch geil. Mein Charakter kann einfach nichts. Ich bin ja so ein scheiß Default-Charakter. Ich sehe, kann man denn da keine Wand verstärken? Oh wow, krass, ja, du kannst von Fenster rein machen. Wie geil ist denn das? Das ist ja voll geil, das will ich auch, Mann. Wasserfenster. Dann kannst du unten aufs rote Ding schießen und dann geht das Fenster auf, aber mach zuerst, wenn die Leute siehst. Okay. Dann können sie Okay, dann ich hätte da reinschiessen. drauf schießen. So, Jungs. Jetzt ruhig sein, konzentrieren, Jungs. Ja, aber Jungs, sie haben bei uns gesperrt, Mann. Komm einfach rein, du kannst es wegreißen. Ach du, sie kommen. Ja. Alter, verbot mich der K, Mann, das gibt's doch gerne. Oh, Scheiße. Bulldog, das bin ich, gewesen, ich ein bisschen Tumult machen, weißt du. Hey, ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Wow. Wow. Was ist das für ein fucking Scheiß-Game? Das Game Pass gefällt auf mir jetzt da heute im gerne nicht. Waschcontainer. Gerne nicht, Mann. Pass auf, das gang nicht in den Rauch rein. Dort drinnen ist ein Sniper mit Thermalvisier. Der haut dich weg. Also von aussen. Ja, von aussen. Ja, der Expo ist aussen. So ein Adolf. Ja, hallo? Ah, fuck, Mann! Gerade einen Kopfschuss verpasst. Werde ich zuschauen? Ah, der lebt. Nein, ich lebe gerne nicht mehr. Ich bin der Erste, der weg ist, Mann. Kann ich mir jetzt so irgendwie Leute kaufen? Ich will mir da jetzt Geld ausgeben, gehörig, hure sich. Mhm. Ja, musst du warten. Jetzt. Ja, Jungs, Was, Mann? Ich sehe, der Rex ist nicht so gut, den müssen wir rausrühren. ja, wenn er mich Das ist aussperrt. eindeutig. Hey, er kann nicht dafür, Mann. Er kann nicht dafür, Mann. Los. Ich kann meine Falle legen und wenn er mich aussperrt, kann ich ja nichts machen. Ja, du kannst die Türen ja öffnen von außen. Mi, mi, mi. Auch immer die Ausreden. Also, warte, jetzt will ich das Also, jetzt müssen wir Hauptmenü. schnell rausgehen. Wie komme ich da ins Hauptmenü rein, Mann? Ja. Da, ah. Der Lobby anführen muss schnell Leave ganz Squad. Trupp rausnehmen. So. So, dann. Wo das Zeug kann posten. Ja, Mann. Also, jetzt gehe ich wo? Shop, hä? Da, Shop. Hey, hallo, hallo, ich bin noch nicht so weit. Der Shop braucht 4 Stunden zum Laden, Der Mann. Lobby anführen muss rausnehmen. Willst du nicht? Na, du- Spielen wir noch eine Runde. Ja, du kannst ja einfach die Lobby, du kannst ja weg von der Lobby. Ja, voll bin ich. Oh, ich kann Also, jetzt jetzt auch alle helfen wir. mitnehmen, dann muss man sich ja wieder siebenmal einladen. Ja, voll. Jetzt helfen da. Jetzt, was muss ich machen? Also jetzt ist es mega Operator. schwierig, jetzt musst du auf Laden gehen. Oh, Laden, ja, und er. Oh, es ladet Ja, dann ist der alles Laden. beschrieben. Der Laden. So, was ist denn Jetzt ist alles. Aber welcher würdet ihr jetzt sagen, bringt am meisten, wo noch keiner von euch hat? Ja, schau, du kannst jetzt auf Operatoren gehen, oder? Und dann schaust du Halt, halt, nicht dann so siehst, was viel der, Huren. ja, und dann siehst, was der Ja, für Spezialfähigkeiten hat, wenn's Neuer Er steht dort, Operator was sie können freischalten. machen. Du darfst nicht so schnell reden, das ist ein Bern oder ein Basler. Die Also, sind ist ein Credit Back bisschen Zero langsam, die More Leitung Content Search. dauert. Schon ein Hase, Okay. wie schnell seid ihr auch nicht, hä? Also, was kann man denn da kaufen? Holy shit! Holy shit balls. Also ich komme nicht. Geldpakete, muss ich Geldpakete kaufen? Ja, wenn ihr kein Geld habt, müsst ihr Geldpaket kaufen, ja. Ja, aber ich kann den neuen Operator freischalten, oder? Warte, ich kaufe jetzt da etwas. Ich kaufe jetzt da etwas, Mann. Ich kaufe jetzt Credits. Welchen würdet ihr kaufen? Ah, Bye. ich kann da so ein Jahr 2 8, 8 Operator Pack kaufen, dass ich 8 Operator bekomme. Nein, oh, das ist kommst einer erst dabei. in der dritten Saison über. Nein, ich kann es kaufen. Wo hast du das gesehen, Du Mann? bekommst einen Operator. Das ist der Steht Season da. Pass, den er meint. Und das kommst du erst in der dritten Saison über. Also, Mann, welcher Operator ist gut? Aber der sieht hure bad Keine aus. Ahnung. Ich nehme jetzt einfach einen, der am heftigsten aussieht. Frost ist gut. Der kann Fallen legen beim Verteidigen. Da, ich nehme jetzt, ich baue jetzt einfach. Confirm. Hey, ich finde es im Fall hure nicht Wow, fair, weil ich boah, jetzt habe ich ein ganzes Bundle, 3 Jahres-Ding freigeschaltet. Valkyrie. Wow! Bringt nicht so viel. Hey, jetzt ist der im Fall gerade aggressiv, Mann. Jetzt kaufen wir da den Rest noch. Habe ich noch genug Geld? Yes, Mann! Also, ehrlich. Yes, jetzt Was hast du läuft. als erstes gekauft? Ja! Also, ich warte, ich sag das gerade, Moment schnell. Gehst auf Shop, also auf Laden. Ja. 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 Moment schnell, es ladet bei mir gerade. Der Laden ladet. Und dann auf Geldpaket. Und dann gehst du aber auf Currency Packs, ja, Geldpakete. Und dann habe ich das für 49 gekauft. Dann nehmen wir das für 125. So, und wenn du das hast nachher, sag mal, wenn du es hast. Ja, ich muss mal schauen, ob meine Karte das nochmal beißt. Ja, weil ich hey. so viel gespendet habe. Du, hey. Ist Ende Monat, Du hast ja kein Limit auf der Karte, oder? Eben. Meine ich auch, ja. Eben. Oh, der Einkaufsrahmen ihres Kontos ist ausgeschöpft. Also, dann macht etwas weniger. 49. Nimm 49, komm. Ist auch der auch ausgeschöpft, der kotzt ich dann grad. Ja, du hast kein Geld mehr, oder wie? Mit dem Raff telefonieren da. Und du willst sponsern? Ja. Jetzt fühle ich mich grad schlecht wegen diesen fünf, jetzt fühle ich mich grad schlecht wegen dem Geld, das du mir geschickt hast. Nein, ich wollte über die Telefonrechnung nehmen, aber ich habe die schon voll ausgeschöpft unter diesem Monat. Verdammt. Also kannst du nicht. Ja, und er? Du kaufst doch über einen Wok. Scheiße, Bock. Also kannst du nichts kaufen in dem Fall. 2 Sekunden über. Ja, es scheint nicht. Also, komm, weiterspielen. Also, wer ladet mich ein? Ah, hier, warte. Ah, die armen Gamer da mittlerweile. Ey, was ist jetzt los? Y drücken. Das Spiel wieder laden. Y drücken. Ja. Ja, hallo, ich weiß schon, aber bei mir muss das Spiel noch laden. Hallo. Hallo. Also Rex, da mal holst du es, hast du gehört? Ja, wenn er mich nicht aussperrt. Nein, Mann, niemals, Mann. Wenn wir die aussperren, machst du einfach einen Teamkill. So, jetzt. Da kommt die Einladung, ey. Ich muss da mal ein bisschen lernen, was will ich kann. Okay, jetzt kann ich das nicht mehr. Gibt's da keinen Operator, der einfach alles kann? Der blaue Ball ist geschehen. Bullshit. Jetzt nicht so ein Messi und ein Ronaldo unter diesen Huren Doppeln. Ich schaue eben gerade auch, Mann. Richtig. Ich jetzt einfach, Gibt's nicht. ich einfach ein Jahres- und zwei Jahres Operator habe ich alle gekauft, Mann. Also ich finde so Drei Jahre Pay-to-Win-Spiel eh kommst du besser. gratis. Ja, Pay to Win, ja, du sagst es. Das ist geil. Das ist ja so mein Ding so ein bisschen. World of Ja, das Tanks ist- zum Beispiel ist Ich trotzdem weißt du, das hast du mal spielen. mein FIFA-Team gesehen? Ich kann so nicht FIFA spielen. Das ist so hure teuer, Mann. Oh, schau da, der Blackbeard mit dem Schutzschild. Das bin ich, Mann. Ja, hast du nicht, Mann. Jetzt kannst du Schutzschild machen, jetzt kannst du dich kaufen. Jetzt, Mann, jetzt Also bin der ich. Charakter sieht schon gefährlich. Ja, der sieht aus wie ich halt. Wie ich, oder? Schau den Bart an, Mann. Ah, einfach Porno. Sonnenbrille. Einfach Porno, Sonnenbrille, alles, Ja, Mann. jetzt musst du nur noch einen richtigen Helm anlegen. Ja, Mann, den kaufen wir Jetzt gar hab ich Schnurren gehabt hier. Vielleicht den Trainer mal abziehen. Hey, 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 hey. Nichts gegen den Adidas Trainer, Mal gell? richtige Militäranzug Nichts gegen den an. Adidas Trainer, Mann. US. Muss mit US-Kleidung drin sein. Wow. Ja, ich hab auch gefunden. Ja, da drinnen, alle, fahr rum. Hä, gefährliche Jungs. Oh, bin Ja, weg. Ich kann sie nicht Bin weg. tasern. Ja, das kann man auch noch mit einer speziellen Klasse, oder? Ja, Twitch. Ja. Twitch, Twitch, dort streame ich aber. Oh ja! Jawohl, schau, gut platzierte Kamera. Hey. Wer ist das? Der Rex, Mann. Der Rex macht das gut. Hey. So, jetzt kann ich da irgendwo ein Schild für holen, hat's geheißen. Warte, ich gehe mit der Drohne rein zuerst. Aua! Wer hat die Granate geworfen? Ich hab grad so. Wer bist das du gewesen, Mann? Warte. Ah, ich hab gesagt, was machst du, Mann? Lass mich da mal. So. Achtung, weg dort. Nein, blöder Wichser. Ist jammed. So, komm, mach. Ich kann nicht. Er hat einen Sensor dort, der mich nicht sprengen lässt. Lass uns da reingehen. Runter, liegt am Boden. Da, Mann. Komm da. Erich, für was hast du die Ladung dort her, Ja. und dann nicht gezündet? Ja, weil sie einen Sensor dort her tun Hey, haben, sieh Mann. doch jetzt mal ruhig, Mann. Wie will man so spielen? Ich muss da konzentriert Taktik. Jetzt kannst du es sprengen, Erich. Gut, hat gesprengt. Hier Schutzschild. Super cooles. Dort hinten sehe ich schon. Wow. Ah, Bitch, schon einen weggeholt. Ah, einer hockt einfach im Ecken. Wo? Ich weiß aber nicht wo. Ah, dort hinten, glaube ich, habe ich gesehen. Gerade bei mir. Ja, ich sehe ihn. Schutzschild. Ah, wie hat der mich gehabt, das Oh, Schutzschild? Wie hat der mich das Schild gehabt? Ich tue meine Blutung stoppen. Und zwar einfach, indem ich meine Hände drauf presse, was anscheinend funktioniert. Schön. Sind wir blau? Ja! Elite. Du bist Yes, Mann! Easy. Mit so einer Mini-Uzi hat er sich weggeholt. Die Kieben haben schon Waffen. Ja, ich habe noch nichts, Mann. Nichts, kein Aufding. Kann man irgendwie die Waffen noch selber verbessern oder so? Ja, du hast, aber du nicht, weil du noch keinen Operator hast. Also weil ich scheiße bin. Kannst du es einfach so sagen, oder? Genau. Und das bekommst du ab welchem Level? Vor allem, Keine wo Ahnung. sieht man das Level? Nein! Ah, ich kann ihn auswählen. Jetzt lang geschaut, weil ich zuerst das Zeug wollte durchlesen. So, ich glaube, die Map kenne ich so gerne. So. Hey, was machst du? Da ist eine Drohne. Ah, da, Elite, ich weiss, es geht ganz verreckt. Da muss noch Ja. einer zutun. Wo? Ja, warte, komm. Kann da jeder zutun? Ja. Ja. Musst nur die Tür herlaufen. So. Oh. Kann man gar nicht auftun. Mal kannst, aber nicht nur die Wände, die du da verstärken kannst. So, kann man da noch etwas verstärken? Nein. Mal da. Da habe ich noch Verstärkung. Jan. Ja, jetzt müssen wir da noch eine her. Machen. Jetzt kommen sie. Wo? Sie kommen. Da, komm zu mir. Da, Mann, die Wand da, wo ich stehe. Hinter mir. Da ist wieder so eine Drohne, Achtung. Achtung, da ist einer drin. Einer, Hey. steigen. Ja, ich habe noch ein bisschen angehittet. Erich, hinter Zwei dir Stück kann oben man steigen. schiessen. Zwei Stück oben steigen. Einer angeschossen. Ja, einer angeschossen, fuck, ich sehe nicht. Sie sind draußen, nicht bei den Stegen, gerade draußen. Steigen auch. Einer schießt den Nate runter. Oh, jetzt habe ich einfach minus 10 Punkte bekommen. Du hast die Kamera verschossen. Ja, ich gemeint, der hilft ihnen auch. Achtung. Einer. Jawohl, sauber. Wow. Wow, okay. Mir ist alles weiss, mir ist alles weiss. Ich schau da hinten nochmal. Ja. Musst du wegen jedem allem jetzt grad rennen irgendwie? Oh, das ist unglaublich. Ey. Dankeschön. Ja, Mann. Nice. Ich hab nichts gemacht. Ich hab nichts gemacht, Mann. Die halbe Zeit vom Game bin ich geblendet gewesen und der Rest bin ich einfach rumgelegen. Hey, aber wir haben gewonnen. Das ist die Hauptsache. Ah. So, jetzt schauen wir, was hat die für Waffen? Nein, Bullshit. Ah, Mini Uzi, die nehme ich. Claymore. Claymore ist geil. Claymore nehme ich. Also, wie heißt die? Visier kaufen, Erich, gell? Echt? Muss ich nachher machen. Oh, noch. Wenn wir die Runde haben, mache ich das ganz schnell. Mache ich den Jan richtig neidisch nachher. Ja. Ja. Ah Jan, du kannst im Fall auch Equipment kaufen, indem du einfach also spielst, kommst du ja Punkte über. Und mit diesen Punkten kannst du Zeug kaufen. Kannst auch günstig Ja, aber da ist auch- Operator kaufen, kannst nicht so teure kaufen. Ja. Aber ich will da teure. Ich glaube, die günstigen sind auch einfach gut. So Kinder, was sind ihr da? Hä? Was sind ihr? Wollen wir da mal rauf? Hä? Auer. Auer. Alle im Keller, also gut. Im Keller, oder? Ja. Wo kommen wir denn da runter? Ah, da steht irgendeiner. Da steht einfach einer. Ja, einfach ein da oben, Mann. Da auch, bei den Stegen stehen einfach zwei. Ah nein, sie laufen jetzt rum. So, also, bei den Stegen hat es zwei, ha? Oh, die haben sich schon gegenseitig umgebracht, ha? Einer ist weg. Also, das ist das. Okay. Achtung, kommen wir da auf, Bulldog? Ja. So, Ja, der Rexboy pinke Sneaker an. Das ist der Fuse. Schätze, ist der Fuse. Ah nein, mach nicht. Warte. Wow, shit. Hinter dir, Rex. Ah. Nice. Nein, das bin ich. Noch einer. Ah, da ist er nicht. Beim Gitter ist er gewesen, dort. Nice, perfekt. Jan, hast du schon mal einen umgebracht? Ja. Du hast erst zwei, also übertreib mal nicht. So, komm. Oh, der Bulldog ist ja nur ein fetter Sicher. Also du kannst nicht schnell, den Jan, kannst du schnell gesamt rausgehen. Anderes Match suchen. Ah nein, hier. Ah. Meine Truppe mitnehmen. Genau. So, jetzt gehe ich da nochmal in den Shop. Jetzt tut mir einer heute Schritt für Schritt sagen, wo ich einen Operator kaufen kann. Operator, das steht da. Jungs, ihr werdet nicht Also. besser, wenn ihr so Zeugs gehen Geld Sicher, Mann, sicher werden wir besser. Und dann kann ich neuen Operator freischalten, gell? Ja. Jetzt hat Wie das viele SAS gelbe Punkte hast du überhaupt? 14.000. Eben, dann kannst du jetzt etwas kaufen. Kannst jetzt auf einen Operator gehen und noch kaufen, aber nur die im oberen Ding, die von der die So, Air da. 1 Edition kannst du nicht kaufen und die Air 2. Hey, warum So, hat die was alle kaufen einen wir? Tischlastwagen auf dem Arm? So, ich rüste mich jetzt voll aus, Mann. Was haben wir noch? Den Rest brauchen wir nicht. So, dann kommt da der nächste. Die, da müssen wir noch ausrüsten. Ich habe mir einen gekauft und ich glaube, er ist recht heftig. Bist du sicher? So, Kann ich nicht? Suppressor. Ja, jetzt kannst du dem noch eine Rotpunkt Waffe tun und so. Bin ich schon voll fleissig dran, Mann. Schalldämpfer, alles wird jetzt montiert, Mann. Alles. Visier? Ja, jetzt macht's mal Sinn. So, Ich würde dann, keinen Rotpunkt drauf tun, sonst sind die Gegner. Hey, Laserman. Ah. Laser, sorry. Hey. so, Und Schalldämpfer? was ist denn da jetzt der Primary Ja, Weapon? Was ist ein Schalldämpfer, Submachine Gun, Shotgun? Ich nehme die Submachine Gun. Dann machen wir da noch ein Visierli drauf. So. Ah, schön, wenn man einfach nur kaufen kann. So schön. Gell? Nur noch andrücken heu, nur noch andrücken heu. Alter, jetzt bin ich der richtig der Big Ass, jetzt müsst ihr da schauen. So, Jetzt bin ich dann, grad nervös, das euch zu zeigen. so, was haben wir denn noch? Der ist Ja, scheiße. kommt nicht grad, gell? Ja, schau einfach, dass der Controller sauber bleibt, gell, Bürschli? Ja. So, das Zweifach drauf. Dann nehmen wir den Schalldämpfer. Alles drauf auf die Olga, Mann. Alles drauf auf die Olga. So. Hey, ist da noch eine gehörige Mini-Zücher? Hey? Der Rex am Wasserpfeifen, oder wie? Bist du Nein, nachher? nein. So. So, Jungs, ich bin ready. Gut. Ich muss Geld Alle ausgeben. ready? Alle ready, Jungs? Ja. Ja. Jetzt müsst ihr schauen. Ja, ob Janik. ich wieder rein bin. Dem Game machen wir sowieso Top 10, aber darum sind wir aus Top Team, Die grösste Pfeife. wo Top 10 Hey, macht. also ich habe nur einen genommen, der gut aussieht. Der böse, wie er etwas könnte, weisst. Und die Map ist grob. Ich hab jetzt einfach überall einen Schalldämpfer Ja, draufgehauen, ist es ist das richtig? Ist einfach im Flüger drin. Und einfach ist böse Name. So, Oh ja, geil. Nicht Oh, alle. jetzt. Scheiße, Oh, es ist welchen habe ich jetzt geil. verstärkt? Ich glaube der, oder? Oh ja, geil, richtig geil. Oh. So, Loadout. Die da. Ah, jetzt. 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 Oh, Schenker, der Jan heute, der gibt's böse. Mit der Earthquake Gun. Oh, richtiger Big Ass. Ich seh ihn schon, Mann. Ich seh ihn schon. Kapkan, Mira, Banditi. Hey, Hey, das ist blöd, wenn der den Chines genommen hat, Mann. Dann sieht er nicht so viel, die Augen die gezogen hat. Ich habe ja nicht den Chines genommen, Wir sind Mann. ja online, uns hören Leute. Nein, lass noch mal raus. Alles. Hey Jungs, sperrt mir jetzt wieder nicht aus, ne? Sorry. Achtung, da ist Ja, ein los, Professor, den müssen wir. Der ist schon schon. So, also, ah, da ist schon gesichert, gut. Kann ein paar Fall überlegen. Da soll noch einen zutun, vielleicht beim. So, machen wir da noch zu. Dann läuft das, Mann. Dann läuft das richtig schön da, Jungs. So, da hinten noch zu. Ah, du machst, Erich, du machst jetzt die falsche Seite zu. Kommt ja nicht drauf an. Ich nicht hin. Aha, scheiße. Ja, dann mach da. Oh, hinten. Ich sollte den Rex und ich da ein Ja, der bisschen auf dieser Seite da schauen. So, machen wir da noch zu. Aus irgendeinem Grund. So. Dann legen wir das da her. Einer. Schön. Achtung. Achtung, geh schnell da durch. So. Ich habe mal ein paar Fallen gelegt. Zwei. Wo schiessest du, Mann? Fuck, ich bin im falschen Ort. Ich habe noch keinen gesehen und keinen gehört. Aber die auch gehen von der gleichen Seite, oder können ja ein paar von hinten kommen? Ja, wenn sie um dich rumsäckeln, können sie auch wieder. Schauen wir doch gerade mal schnell, ha? Ich höre da etwas, jemand schlägt etwas kaputt. Ja, ich habe ihn getroffen, der muss irgendwo da vorne sein. Einer vorne. Warte, da hinten, Achtung. Achtung, einer ist bei den Stegen. Wenn wir gerade offen nicht. Gut, der ist weg. Schön. Und einer hinter mir. Oh. Ja, der Erich läuft. Ah nein. Wow, Erich. Bei mir oben ist einer oben, von oben kommt einer. Oben, okay. Stegen auf und nachher dort rechts im Gang, wo der hinterher geht. Erich, ich würde mal das Headset entstummen. Sorry. Aber ich habe nicht viel gesagt, wenn ich ehrlich bin. Er ist sicher voll am Ausrasten. Uhuere. Oh, geil, schau mal an, ich habe ihn umgebracht. Mein scheiß Giftstachel haben ihn getroffen, Mann. Ah, die kannst du bei Schwesterboden rühren. Habe ich auch. Wenn dort einer reinläuft, stirbt er. Ich habe es einfach random am Boden geworfen. Das greifen wir jetzt an, gell? Dann nehme ich Smoke Grenade. Jawohl. Ja, und jetzt musst du noch einen Verteidiger kaufen, einen Angreifer kaufen, dann hast du dann noch einen zweiten. Ja, das habe ich jetzt gerade gemerkt. Lad einfach 100 Stutz drauf auf deine Karte und dann kaufst du die zwei Packages, Mann. Also Ja, drei. muss ich auch, oder? Da hast du in der nächsten Saison auch noch ein paar. Aber Geld, Erich, du kostest mir so viel Geld, da sind wir da. Ja, du, aber dann ist es wenigstens gescheit investiert, weißt du? Ja, das ist ja so. Eben, siehst du. Eben, siehst du. Du musst immer ein bisschen in die Zukunft denken. Genau. Das geht jetzt schön auf mein AHV-Konto. Was für ein AHV? Und dann kann ich mir da schöne Rente in Thailand gönnen. Die sind im Keller und... Also, dann gehen wir runter. Im Keller? Das Flugzeug hat einen Keller, wie kommt der da? Ja, frage ich mich auch, Mann. Ah, hier. Findest, weißt. Ja, jetzt hab ich gefunden. So. Ja, kannst du nochmal reingehen, Steuerkreuz runter, andrücken. Jetzt gehen wir da schön rauf, Mann. Oh, okay, das ist für nichts. Da sind Leute übrigens, genau da. In den Fenstern kann man nicht reinschiessen. Mal kannst. Aber er stirbt nicht. Nein, durch die Flugzeugscheiben nicht. Schöne. Da ist irgendein Magazin in der Nur Luft. mit der Scharfschütze. Einen habe ich. Nice. Ich werf mal da so eine Blendgranate. Oder was auch immer das ist. Arschloch. Etwas, was mir auch geflendet hat. Ja, das ist schnell gegangen heute. Ich sehe. Das ist schnell gegangen. Ich Hey. habe gegamed wie ein Bambus. Nein, jetzt muss ich mal schauen, wie ich gegamed habe. Boah, brutal. Uhr Spray and Pray. Uhr Spray and Pray. Hey. Siri! Oh, ey, seine Siri ist ab. Ja. Hallo. Sag ihr einen Gruß von mir. Ja, von wem? Ein Gruß vom Anger. Sag einen lieben Gruß von mir, ich komme morgen vorbei. Oh, deine Fresse. Hast du meinen Charakter Du sie gesehen? mal beleidigen. Hure. Sag mal 999 zu ihr. Kannst du auch mal sagen, was geht 0 durch 0? Schon lustig. Nein, das sag mal war gut, ja. 999. 999. Oh, fick dein Leben! Wieso? 999? Ja, das ist irgendwie fake, keine Ahnung. Wieso, was macht's? So ein Wichser. Was macht's, Mann? Mach's mal bei dir. Ja, ich hab keine Siri. Was ist der Siri? Ich hab keine Siri. Das iPhone 3G oder? Ja, iPhone 1, Mann. Hey Sven, Nein, was laberst du? Hast du keine Sag Siri? mal, was gibt 0 durch 0? Das ist auch geil. Den kenne ich. Oder was sagt der Fuchs, ist auch noch geil. Kennst du den? Ja, den kenne ich auch. So, Jungs, jetzt sollte Erich, Boxen kennst du auch? jetzt sollte Erich da mal Kills, ich sag's euch, jetzt sollte Erich da Ich Kills. frage, ob sie dir durch Beatboxen. Der Erich holt jetzt da ein paar Kills, ich sag's euch. Hat er schon mal einen getroffen? Oh, ich kann ein richtiges fettes MG aufstellen. Ja, Mann. Ja. Oh, Bella. Oh Gott, wer ist das gewesen, Mann? Ich hab ihn doch angeschossen, den Penner. Wow. Wow. Okay. Das war wohl nix, ha? Dann isst sie halt noch ein paar Nüsse, oder? Mm. Ah, von hinten. Ja. Wenn sich einmal für den. Schießt du den dort? Unten ist er, unten ist er. Gerade unter dir. Ja, warte nur noch so. Ja, und dort hinten ist auch einer, wenn er so durchzeckt. Jawohl, schön. Die sind so am Campen, das ist unglaublich. Kommen, Sven, sie kommen. Kommen durch die Lochtür. Oh, nice. Schön. Das ist eine perfekte Das ist der Position, nächste hey. auch noch. Perfekte Die Position, habe ich Mann. auch geschossen. Ich bin eben vorgezeigt. Ich bin jetzt irgendwie mehr dort. Uhr Kommt, gut der kommt, gemacht. der kommt. Uhr gut gemacht, Kommt. Jungs. Ja, Mann. Hure gut, Bub. Janik, danke dir. Geil, Immer schön, wenn man mitfeiert. Nein, Mann. Aber Geile die Feuer Sache, Mann. Von deiner Waffe, weißt du. Bei Rainbow Six kann ich aber nicht so aufgehen, Mann. Ich merk's irgendwie. Das Game ist einfach zu langsam. Da gibt's kein Top 10, Mann! Wir bleiben Der, grad ich will drin. eigentlich nur Top 10 Gaming! Scheiße, wenn ich die Maschine Da muss ich! Ich hab nichts gerissen. So, der Jan muss wieder andrücken. Oh, das Päckchen bekommen. Excuse. Wie kommt man Päckchen über? Da kommst du manchmal so Alpha-Päckchen über da. Oder wie die auch immer heissen. Ich komme immer nur so 17% Chances über oder so. Ja, eben, und das dreht, dann muss es schön auf den Pfeil kommen, dann Also. kommst du ein Päckchen über. Okay. Genau. Wann kommt eigentlich der Zombie-Mode für das Game? Keine Ahnung, ich glaube dritte Saison. Ui, Ja. schöne Waffe bekommen. Dann das Waffendesign. Ich hätte jetzt gerade wollen. Ja. Ja, Mann, Janik, so ist es. So ist es, Mann. Mit dem Team geht das eh nicht. Aber pst, pst, denen kannst du nicht gamen, Mann. Kannst nicht gamen, Mann. Aber der Erich, Nicht mir. der Erich macht noch Top 10! Oder ne, wie heisst die? Jedes Game! Jede Runde! So, ja, das nehmen wir alles. Ein Smoke Grenade. Was kann der Fuse? Bulldog. Er kann mit so einem Gerät kannst du bei der Tür hinsetzen, dann kommen etwa 10 Handgranaten aus und dann explodiert sie. Türen, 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 durch die Holztüren. Der ist geil, der ist geil. Wieso habe ich den nicht, Mann? Den muss ich gleich kaufen. Du ein Anfänger bist. Das stimmt, das stimmt. In dem Game bin ich's. Es tut so grosszügig, aber jetzt ziehe ich Detonation zurück und dann sieht es ganz shitty aus. Dann muss ich mit das ganze Streaming-Setup verkaufen, Mann. Was hast du eigentlich für eine Kamera? Es ist eine Logitech Webcam, aber halt so 4K-Kamera. Ah, heftig. Kannst du nicht Black Magic kaufen? Aha, das wäre geil. Nein, du meinst Red Dragon oder so. Ich weiß nicht, wie sie heißt, genau. Fuck, ich bin weg. Ah ne, du meinst die Red Kamera. Sag. Ja. Ja, aber Ding gibt's ja noch Black Magic. Ja, es gibt Uhren. Janik, ich kann es nicht genug wiederholen. Jeden Tag. Hey, du hast schon Nicht jede Kamera Nacht am Wochenende. Immer noch am Wochenende, Samstag, Sonntag. Top 10! Die musst du eh nicht ausschalten. Vielleicht ist es mal ein Weihnachtsgeschenk. Was? So Red Dragon oder was? Ja. Easy. Schenkst du mir raus? Ich geb dir gerne mal meine Postfachadresse. Ja, sicher. Nein, aber was wir echt mal schauen können, ist, ob es irgendwo mal so eine scheiß LAN-Party gibt, Mann. Das ist etwas Größeres. Ja, voll, das könnte man mal schauen. Aber es gibt's ja nie in der Schweiz, weil in der Schweiz ja alles nur Swisscom oder UPC Cablecom ist. Aber er ist einfach wieder, aber irgendwie. Warte, mach doch nicht auf, ich tu reinfusen. Das wäre noch cool irgendwie, weil ich bis abend Hochhaus geht irgendwie so. Ey, Gegner. Hey, Kollege, wo sind Sie? Hey, der hat mich blendet. Ihr die blendet. Der Wichser. Ihr die blendet, Mann. Was? Wow, da ist ein, Gerade bei mir. Jawohl, schöner. Nice. Du, wir gewinnen ja alles, Mann. Wir gewinnen ja alles. Was ist das? Ich hab wenigstens einmal einen Kill gemacht. Das befriedigt mich gerade ein bisschen. So. Komm, nehmen wir den. Buh. Der ist gut, der ist super. So Jungs, taktisch, gell? Schön Koordinaten durchgehen. 180. Gut, auf 300, für 325. Breitengrad. Da, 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 da. Da, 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 da. So, legen wir da überall Dinger her. Kannst du das als Fenster machen? Nein, ich mache da noch eins rein. Im anderen vor. Oh, da ist noch. Ah, da kann man so schießen, schon noch. Geil. Ah, einfach wenn einer, dann kannst du auf das Fläschchen schießen und dann geht das Fenster kaputt. Ja, genau. Ich glaube nicht, dass die von B kommen. Da schießen sie rein. Bäume schießen sie auf. Ja. Da hinten. Achtung, ein Fuse rein, Bäume. Doch jetzt. Hat Da er ist er rein nicht mehr. können, aber Ist er noch bei dem Fenster? Ich bin der Freund, das Spiel Bleib aber in dem richtig Fenster. verstehen. Hey. Das Game ist für mich auch noch ein bisschen ein Rätsel. Was? Wie geht das, Mann? Wie geht der Ficker, der blöde Hure Ficker? Das gibt's doch nicht, Mann. Ich hab 10-mal auf ihn geschossen zuerst. Sniper hat. So ein Fuck das Game, Mann. So ein Fuck. Ah. Jetzt klemmt die scheiß Schublade wieder. Ah. Muss echt mal einer klären, wie das geht. So, komm, holt's, Jungs. Papeline, Papa. Ah. Ja, scheiße, beim Fenster vor ist einer. Killing me softly with this song. Killing me softly with this song. Telling my whole life with these words. Killing me softly. Ja, warte. Ich hab noch viel besseres Lied. Ich hab noch viel besseres Lied, Mann. Der da genau links von dir. My pony's over the ocean. My pony's over the sea. My pony's over the ocean. So bring back my pony to me. Bring back, oh bring back my pony to me, to me. Halt mal die Schnurre, du Siech. Ich möchte hier einfach noch mal spielen. Was? Was? Du kommst auf meine Top-Donator-Liste und auf meine Blocked-List. Beides gleichzeitig. Ja, eben. Dann kaufe ich mich wieder raus, oder? Ja, Mann. So. Na. Jack schaut manchmal wirklich genau, wo ich her muss, oder sie ging komplett am anderen Ort als ich, Mann. Ja, ich fahre einfach irgendwo in den ersten Spalt rein und lande dann irgendwo am Scheißort. Wow, jetzt bin ich da runtergefallen. Okay. Fuck, Also, ich habe der Elite gefunden, der scheint auch wissen, wie das Spiel geht. Ja, immer am Elite nachlaufen. Wo ist er? Ich laufe jetzt noch am Elite nach. Oh. Er ist noch irgendetwas am machen. Ja. Ja, ich will das Zeug aufdecken, aber das im obersten Stock. Feuerwerk, Mann. Hey, du musst aufs Dach. Muss ich? Ich mit dem Enterhaken aufs Dach, ja. Dann. Also gut, dann schauen wir mal da. Gehen wir mal da rauf. So, und jetzt? Komm, ich pack die Drohne nicht. Spielen. Oh shit. Sind dort, siehst du, wo die Drohne? Also bei mir vom Dach oben sehe ich einen. Ich sehe nichts. Oder habe ich einen gesehen? Ich sehe gerne nichts. Achtung, links im Fenster. Jawohl. Ist er weg? Ja, er ist ein K. Einer habe ich. Perfekt. Ich schaue beim anderen Fenster. Beim links, beim Fenster ist noch einer. Ich schaue, ja. Friendly Fire, sorry, Bulldog. Okay, nur noch zwei. Ich schaue beim linken Fenster. Wo sehen ihr die Leute, Mann? Ich sehe keine Sau. Schutzschild aufzustellen. Ja, da kämpft er. Hinter dir ein Schutzschild aufzustellen. Okay. Schau, er schaut. Gehen wir runter, komm. Der ist nur da und der liegt am Boden. Jetzt holen wir den, Mann. Den holen wir jetzt. Der liegt sicher nicht am Boden. Ganz überall. Wo ist er denn? Hinter dem Schutzschild? Ah, dort hinten. Gang jetzt rein. Ah, er ist hinten im Gang, er ist hinten im Gang. Links, links, links. Dort hinten war er vorhin, aber ich glaube, er kann nicht. Der andere läuft hin. Mein Gott! Oh, der andere läuft neben durch, Mann, und ich habe ihn auch nicht dann weggebracht. Nein, hat mich gehabt. Er ist Sprengfall reingelaufen dafür. Wow, wow. Richtig schlecht. Jungs, jetzt müssen wir gewinnen. Ja, Mann. Wir haben es auch probiert. Ja, ich hab mein Bestes gegeben, aber es hat nicht gelangt, Mann. 2-1, ja, Mann, das müssen wir einholen. Das müssen wir einholen, Jungs. So, irgendwie ist da meine Webcam verrutscht, habe ich das Gefühl. Nein, das wollte ich auch noch sagen. Du darfst deine Webcam oder so nicht am Tisch anmachen. Jedes Mal, wenn du dran bretschst, verhodelst du die halbe Uhr Kamera, Mann. Ist doch egal, Mann. So, richten wir sie noch mal ein bisschen aus da. So. So, was kann ich da sitzen? Kann ich da überhaupt etwas machen? Ja, komm, machen wir da mal etwas her. Weißt du, wenn du die hure Map nicht kennst, ist so ein hure Scheissdreck. Wer hat da schon das Fenster frei geschossen? Ich. Hm. Am besten gehen wir nicht so nahe bei den Fenstern, weil die haben auch den Fuse. Die machen alles kaputt hier bei mir. Also. Ein Hit. Wo ist der Sniper? Sniper ist sehr arsch weg. Unten. So, ich hätte die rechte Seite, Erich, wenn du aus dem Fenster schaust, rechts unten. Ah, okay. Hey! Ja, ich gesehen. Aber ich hab Okay. mal einen Schuss mitgegeben. Das ist die Fuse. Ah, mir auch. Was soll das? Er hat mich nicht mal gesehen, Mann. Ja, zur Uhr Thermal Scheiß. Wow. Ja, das ist auch da mein letztes Game heute. Wow. Wow. Zwei Sniper sind dort unten gewesen. Also ja, der Fuse und der Scharfschütze. Was ein Scheiß, Mann. Was ein Scheiß. Könnt ein bisschen markieren, wenn es geht. Ach, können wir das? Ja, sie haben Kameras runtergeschossen. Ah nein, da hat es eine Kamera. Warte mal. Ah, da. Aber dort, was ist? Da unten ist ein, schau. Zwei geht. 2, 3, oben ist noch einer. 7, Fuse. Das ist ja super, dass man das kann, hä? Ja, da kannst du etwas helfen. Ja, du sag nicht. Du bist sogar noch nützlich, wenn du tot bist, Mann. In dem Fall bringe ich mich gerade immer um am Anfang. Du kannst auch sonst die Kamera. Echt? Krass. Hi. Komplex das Spiel, komplex du, leck du mir. Hure. Hure komplex, ey. Game ist etwa schon gefühlt die 10 Jahre alt, aber... Ist schon offen. Ist schon offen. Ah! Drei! Wer schaut dort hinten? So, wer schaut da im Chat noch zu, Mann? Von jedem noch ein Hashtag Erich for President im Chat rein. Jeder, der nicht zuschaut. Also, letztes Spiel, Mann. Letztes Spiel. Also, das letzte Spiel. Lese. Der MVP, Mann, das ist... Ja, muss ich auch gehen. Schau an, Um meine Familie kümmern. Die braucht doch nichts, Mann. Da langt den Keller. Im Keller, chillen. Was steht im Keller? Nein, ist ein Keller. Kannst du einfach ein Loch graben und so reingehen. Ach schon. 6 Fuß unter der Erde. So, kann ich das Paket jetzt hier mal öffnen? Open now. Du hast überhaupt deine Xbox auf Englisch eingestellt? Ich? Ja. Ja, ich habe sie auf Englisch eingestellt. Swagger. Ja, Mann. Aber wieso? Moneyboy. Ein bisschen mehr Haven tun. Nein, keine Ahnung. Wenn ihr irgendetwas so einstellt, dass es nicht findet. Ja, es einfach lieber auf Englisch, keine Ahnung, Mann. Weil wenn sie auf Deutsch eingestellt hast, sind Games auch auf Deutsch. Und wenn du irgendwie die Synchronisation von Games auf Deutsch hast, ist es einfach nur noch lächerlich. So wie bei PUBG, meinst du? Ja. Oder auch da bei Rainbow Six Siege, wenn sie auf Deutsch reden. Ich kann den Erich einfach nicht anhören. Nein, Janik, ich streame nur am Freitag und am Samstag. Den Rest muss ich leider Best of zusammenschneiden unter der Woche, Mann. So, secure den Raum, hä? Jungs, secure den Raum. Oh, Scheiße. Hey, da haben wir schon die ersten. Da. Wo kommen sie? Wo kommen sie? Da am Boden ist ein Tor. Abschießen. Nein, nicht. Wieso? Ich will da rausschiessen, Mann. Ja, und neben dir schießt Scheibe nicht. Welche Scheibe? Ah, ja, stimmt. Leggy. Warte, da liegt etwas raus. So. Es wird alles easy, Mann. Oh, der Jan stellt da auf, hä? Der Jan stellt da auf, hoi, hä? Kommt einer? Da. Achtung, Ja, weg. Ist weg. Ja, ist alles so. Da komm ich jetzt zu den Föhn. Stell's irgendwo anders auf, Mann. Da stell sie weg in den Feind. Ja, Mann. Schild! Ja, da kannst du am Schrank. Hey, was soll das, Mann? Hey. Oh, Hammer. Und einem Headshot gegeben mit dem Schild, geil, Mann. Hinter dir in der Blende reingeführt. So, wo sind die Leute, Mann? Wo sind die Leute? Oh, der Jan stellt wieder auf. Der Jan stellt die Partymaschine auf. Da hinten kommen immer Drohnen. Ja, dann komm, klären wir das. Also, wo bist du? Also komm, ich lauf dir noch. Komm. 3. Lauf, Mann. Was schaust du auf mich? Ah, Sniper. Oh. Du bist aufgeflogen, was soll jetzt das heißen? Ja, wenn du rausgehst, dann wirst du angezeigt auf dem Radar. Easy, Mann. Ey, easy, weißt du das gesehen? Ich. Und sogar einen Kill habe ich gemacht. Habt ihr das gesehen? Ich habe sogar einen Kill gemacht. Elite geht aus. Ja, er ist ein Pro, Mann. Er ist ein fucking Pro. Hey. Ein Riesentier. Ja, eine hure Maschine ist er. Hey. Maschine. So, Double Barrel Launcher, can fire proof, concussion, Impact Grenades. So, was nehme ich da? Wir nehmen mal den da, hä? Mit dem kannst du Fußspuren lesen. Redest du mit mir? Ja. Okay, also ich lese Fußspuren. Ich sage euch, ob es ein Reh ist oder ob es ein Fuchs ist. Am besten gehst du bei der Scheisse noch schmecken. Finger immer schön rein. Aber nur wenn es noch warm ist. Oben. Ja, oben. Ich komme gar nicht rein, Mann. Du meinst da den Eingang nicht? Dings und Trottel. Wo, der hat sich schon an gegenseitig umgebracht. Ja, auf der linken Seite vor dran. Circa 25 rechts, der kannst du unten rein. Hey, kann man wieder in seine Kamera rein, wenn man im Game nachher drin ist, wenn man läuft? Wie? Kreuz runter. Kreuz runter, okay. Ja. Gut. Also kannst du deine Drohne stecken und dann... Ja, voll. Und dann kannst du sie wiederholen irgendwie. Geil. Das ist noch praktisch. Eben mit Kreuz runter kannst du andrücken. Du, wo geht's da rein? Ah, da. Du kannst auch in die anderen Drohnen von uns rein. Hey, wartet noch schnell mit auf, ich probiere von oben runter zu fusen, wenn es geht. Also, mach das mal. Aber ich finde kein Loch, wo ich oben runter fuse. Also, wie geht das mit runter? Achtung, da unten hat einer ein Ding auf da. Ich schau, was sind. Ich fahr schnell um. Ah, da ist einer. Ah, jetzt hat meine scheiß Drohne kaputt geschossen. Wichser. Einer habe ich. Jetzt kann ich da irgendwie Spuren lesen. Wie mache ich das? Ah nein, so. So, wie kann ich da... RB, glaub ich. Oh, ich hab noch Abschuss bekommen. Da Spuren lesen, ich sehe da nichts, Mann. Da hat einer in die blaue Waffe. Es ist einer drinnen. Genau beim Sicherungskasten. Gang mal schon weg, gang mal schon durch, lass mich durch. Ja, einen gesehen. Oh, Erich? Ja. Nein, ich bin gerne nicht ich, es war der Rex. Gewesen. Ah. Machen da nicht falsche Hoffnungen. Ja, eben. Ich hab gemeint, es sei mein Kill gewesen. Aber der Rex hat mir halt wie immer alles weggeklaut. Und nachher bringst du einfach zuerst den Rex um. Mache. Das ist eigentlich eine gute Idee, Mann. Ich glaube, ich gebe mir jetzt gerade einen Schuss. So, Final Game, Mann! Final Runde, Mann, das holen wir. Ja, aber erst bei 3, glaube ich. Ja, eben, Final Round. Nein, bei 2. Wenn 2 am Boden schießen. Dann streamst du wieder, Erich? Hä? Wenn? Freitag. Am Freitag und Samstag, ja. Samstag. Wow, was ist das? Was ist das für ein fucking Scheißgarn, den ich da habe, Mann? Irgend so ein Nagelschießer, Mann. So, was können wir da noch machen? Machen wir da noch zu. So, so, dele. Wow, was ist das? Oh, ich sehe zu wem, was ich muss. Wo sind's, Mann? Da irgendwo. Oh boy. Hey Peter, geile Siech. Aus dem Ausgang so gehen, Mann. In dem Fall bist du ein wirklicher Top 10 Dude, Mann! Komm zu mir, Rex, komm zu mir. Rette dich, nein, rette ihn. Dankeschön. Achtung, hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter euch, hinter euch. An. Dort aus dem Fenster hat er geschossen. Deine Waffe sieht wirklich aus wie so eine Nagelpistole. Eben, sie ist auch huere Scheiße, Mann. Pokéballs, die du da schießt. Ja, Mann. Ich bin Pokémon-Sammler. Oh. Kontakt, ich spiele gerade Pokémon Go. Ah, Pisse! Oh, nice! Glück gehabt, ich hätte fast einen Kopfschuss gegeben. Fuck, der Wichser hat mich wieder weggeholt. Ah! Hätte jetzt fast in mir einen Kopfschuss gegeben, er läuft immer so vor mir. Ja, jetzt sieht man es gerade, schau. Oh nein. Ah, dort war er, Mann. Fuck. Schön. Nice. Oh, ja. Ah, so, also schön abgeschlossen mit einem Sieg. Machen, oder? Was? Müssen wir ja fast noch eins machen. Ah, also gut, komm. Also gut, komm. Machen wir noch eins. Sichern wir es. Also gut. Also. Schauen wir mal an, wie Platz 1. Hä? Habt ihr das gesehen? Wo hinten oder wo? Pff, es gibt gerade wieder eine Donation von Jan, Mann. Das sehe ich schon. Ja, ist schon lange her. Muss Gell? fast wieder. Eigentlich sollte da alle 15 Minuten etwas reinkommen. Ja, ich würde einfach aufpassen, gell, Jan? Achtung, Sieht jetzt wieso? so knapp aus. Ja, nicht, dass die Stromrechnung nicht zahlen kannst. Ey. Ja, ich kannst am Freitag nicht mitspielen. Ja. Nee. Ich schaue schon auf meine Eier da. Da kann man da auch Packs kaufen. Ah, da kann man ja Packs kaufen, das ist ja geil. Kaufe ich da mal ein 45er Pack, hä? Ah, okay, Sport. So, last round in dem China-Restaurant da. Ah. Lino Cappuccino, weißt du. Hast du auch die Gamertag, oder nicht? Mhm, mein anderer Gamertag. Oh, schau an, der Jan heute gibt alles, Jan. Der Jan eskaliert. Weißt du, sich selber kann er nichts kaufen, aber mir Geld schicken kann er. Ja, nicht nur eine Karte, das ist das Problem. Die andere ist der Xbox will nicht. So, Bürschli, was sind wir? Ah, da sind sie schon. Oh, ich bin weg. Hat mich getroffen, meine scheiß Drohne. Ja, meine versteckt. Ich bin wieder so weit weg von euch. Scheiße. Hä, was mache ich da? Weg. Wow. Man kann nicht mal ein Stockwerk runtergehen, ohne dass es einem wehtut. Nein, will da. Da will ich rein. Einer habe ich. Perfekt. Warum sage ich das jedes Mal? Ist gut. Warte, du da rein, Fuse, ehrlich. Oh mein Gott, jetzt sind sie Huren. Sie sind alle. Geh mal weg, lass mich da reinwerfen, lass mich etwas da reinwerfen. Ja, jetzt soll ich rein fusen. Der hat den Pump drin. Was ist das, Mann? Das Game versteht man manchmal einfach nicht. Ist ja schlimmer als PUBG manchmal. Warte schnell, ich komme gerade. Passt. Ja, ich bin schon weg. Er hat mich schon umgebracht, der Wichser. Wer ist das gewesen? Der Grand Theft Q8. Huere Wichser, Mann. Huere Wichser. Ah! So, Mann. Schau jetzt das an. Bum, bum. Was hast du dort reingeschmissen, Mann? Ein Autoreifen, oder was? Nein, das ist der Fuse, weißt du, da rührst Bomben rein. Krass, Mann. Ja, ich das wollte bei dem Fenster machen bei dir dort, aber du hast es ja nicht gerade aufgeschossen. Ah, dort hinten, ja, stimmt. Ja, also Trickginket habe ich zweimal. Eben, du gehst nicht mehr dran. Der Jan immer noch mit seinem fucking Terminator, Mann. Einfach mit so einer scheiß Ritterrüstung umeinander am Segeln. Aber weißt du, er hat eine hure Rüstung an, aber er stirbt trotzdem. Ja, es macht einfach nichts aus. So, wir machen da jetzt einfach überall mal zu. Ah, von der anderen Seite sieht man das Fenster nicht. Das ist einfach schwarz. Du kannst nicht durchschauen. Hier auf das dran ist schlau. schiessen. Bringt die 50 Schüsse geht schon. Aha, so, sorry. So. Dann kann man da noch. Dann kommen wir jetzt da nicht durch, Mann. Warte noch. Kannst du drüber rein? Alles reinforcen da unten. Alles reinforcen, Mann. Ah! Wieso? Ich verstehe das Game nicht. Ich verstehe es echt nicht. Komm, piekst irgendwo aus dem Fenster raus, kommt da ein. Ah, das Game ist so. Die Hure. Sniper. Scheiß Schublade wieder verklemmt. Ah. So Jungs, komm, reiss es noch. Oh, ich kann ja die Kamera schauen. Tu ich ein bisschen unterstützen. Hä? Keine Ahnung von wo. Ja, Enemy vergiftet. Also ich sehe da nichts, gell? Die Kameras sehe ich gerne nicht. Drei Leben noch von den anderen. Oh, das wird gefährlich, das wird gefährlich. Das wird gefährlich. Jetzt komm. Ah. Ja, gell, wenn schon die letzte Runde ist, da muss so etwas gehen. So ist es, Mann. Du sagst es, Mann. Ohne die zwei anderen, hä? Ja, sag nicht, Mann. Du bist einfach das ganze Game deine Maschine irgendwo anders am Aufstellen und ich schaue irgendwo aus einem Mausloch raus und komme gerade 4 Headshots auf das Mal über. Ich gebe auch alles. Aber gar nichts. Nicht. Einfach nicht. Ich habe einen. Oh, aber da läuft gute Musik in dieser Küche. Oh, die Elite wagt's, schau an. Oh, dort ist er. Oh! Ja, Mann. Unglaublich, echt. So ein wilder Hund, ey. So ein wilder Hund, ey. Das glaubst du selber nicht, dass das möglich ist. Reaktion wie fucking Wiesel, ey. Deine Freundin muss zufrieden sein, Mann. Ich hab keine. Nur noch wie ein Häsli. Er ist schon dreimal fertig, bevor sie angefangen hat. Wie ein Häsli. So, jetzt will ich auch noch einen Kill machen in der letzten Runde, Mann. Ich bin einfach immer noch rumlaufen, Mann. Irgendwo sinnlos. Das ist anscheinend nicht zielführend in dem Game. Nein, ich glaube, alles, was wir machen, ist nicht so zielführend. So, kann man da irgendwo durch? Ich habe das Gefühl, sie sind im Keller. Sie sind im Keller unten, oder nicht? Ja, habe ich auch das Gefühl. Jetzt müssen wir noch wissen, wie man in den Keller kommt. Oh, da habe ich gerade einen gesehen. Ehrlich? Hä? Fahr schon so planlos umeinander wie ich. Ja, schau ja, das ist. Ich hab schon da, ich hab das Plätzchen gefunden. Scheiße, das ist nicht So, jetzt. Die Kills sind mir, Mann. Die Kills gehören jetzt einfach mir. Jetzt mache ich ein Ace. Ein Ja, das Ace! war nicht so eine gute Idee. Am besten warten wir schnell und tun sie schnell aufspüren. Also, dann spürt du sie mal auf. Ich so taktisch vorgehen. Also gut. Ich laufe jetzt ganz langsam da durch. Ich schleiche. Ich schleiche den ganzen Weg. Ich muss das aufspringen, nein. Wieso kann man da keine Wand wegsprengen? Da, Jan. Ich sehe dich, Jan. Ich bin hinter dir, Jan. Ich bin genau bei dir. Achtung, dort hinten ist der einer. Oh! Was ist bei euch hinten? Ich laufe hier so. Heula, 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 hä? Da geht noch einer. Da gibt einer etwas, hä? Oh, das ist jetzt blöd gewesen. Aber Habasch, wird jetzt da schon wieder hoch. I. Blend. Bist du blöd? Blendest mich. Ja, du musst halt nicht in meine Blendgranate laufen, oder? Oh, da innen ist... Au, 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 da schießt einer auf mich. Da, komm, komm, komm. Jawohl, der Rex hat ihn geholt, Mann. Der Rex hat es wieder geholt. Er klaut mir einfach meine Kills. Ja! Ja, easy, Mann. Easy. Hey, das Game ist so easy. So, es muss laufen, Mann. Das Game ist so easy, Mann. Hey, den hätte ich nie im Leben gesehen. Den hätte ich nie im Leben getroffen, Mann. Nie. Oh ja, der, schau mal, Uhrenpfeifen, nicht einmal einen Kill hat er gemacht. Wir müssen fast So schlecht. Nimm mal einen Kill. Das ist auch komisch, ey. Easy, Jungs, ich muss. Ich hau's auch, Mann. Ich hau's auch, Mann. Jungs, ich auch. Man sieht sich. Hey, next weekend, ihr Ist wisst, ein was cooler läuft. Stream gewesen. Ihr wisst, was läuft. Ja. Ja. Top 10 Gaming! Nächste Freitag, Samstag, was auch immer. Samstag. Aber so etwas von Top 10 da. Aber ultimativ Top 10. Also, Jungs. Also, Macht's gut, Mann. Schönen Abend. Danke fürs Mitgamen, gell? ciao, ciao. Ciao zusammen. See ya! Ciao, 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 ciao.